Obacht. Der Moment, wenn du über deine eigenen vollkommenen behinderten Witze lachst. Behinderte Witze han die besten Witze. Ich sag's euch, wie's is. Geht her, ne? Herr Meinweiker, du warst doch bis vor 5 Minuten, ihr macht's doch das doppelt und dreifach, ihr Matzen! Herr Meinweiker! Na, na, na. Habe DRRRRR aus em Heimurlaub. Liebe Grüße von der Frau und mir aus em Nachbarland. Herr Reisinger, vergelt's Gott! En schienen Stream. Den wünsch ich dir, net mir. Mir, wenn man so will, alle so, alle, oder merci dir so. Irgendwas wird schon wieder net angezeigt, wer is das? Oh, der Snooze Penny! Snooze Penny, deine Donations werden net angezeigt, ich weiß net warum. Erste Spende des Tages, Hashtag Poppermann! Mann, irgendwie muaß ich's ja an Florian Eichhorn. Das is übrigens der psychologische Trick hinter dere Scheißlisten von, net Spreadshirt, sag ich. Von, aa net, wie heißt's denn? Von Streamlabs. Dass ihr irgendwann anfangt, euch gegenseitig zum Betteln und irgendwelche Leute mit Geld zuscheißt. Stop it! Cybot! Vergelt's Gott! Alter. Cybot, habe die Ehre! Meinweiker, habe die Ehre! Was vergessen, XD. Was? Hat der. Alter, ja. Ah, Zuckerbrett! Rush B! Was wird denn da grad passieren, wenn wir mal Counter-Strike spielen? Hat das nicht noch eine massive? Du eine Typ da, vergelt's Gott, Alter! So, jetzt merci leider an alle, ich darf so gerne erst einmal Hallo sagen. Habe Tritt Evans, der Birger an diesem wunderschönen, ja, so mittelmäßig wunderschönen Micker, weil das, was wir uns vor einer halben Stunde gerade anhören haben müssen, da krieg ich schon wieder das innerliche Kotzen, dass ich gar nicht weiß, soll ich zuhauen oder soll ich mich selber hauen oder, werden wir dann, sehen wir dann schon. Evans, der Birger, um 20 Uhr. Wir spielen mit Minecraft. Wer rennt denn da im Hintergrund bei mir schon wieder umeinander? Wer baut mir dazu? Du Mistmatz! Du bist weg! Eis, warst du nicht am Montag schon? Da wird doch Schindluder, Schundlader. Ja, wichtiges Detail. Schindlader, Schundluder, Schundlieder. Ja, je nachdem. Minga TV, vergelt's Gott. Ich mag auch mit Geld scheißen. Geld scheißen ist geil. Schmidi! Geld gackseln. Leute, jetzt chillt's. Merci, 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 180 Mal merci. Es laggt schon wieder. Das gibt's doch nicht. Ich hab doch nix umgestellt, aber momentan haben wir ja die folgende Situation, dass irgendwie die ganze Welt daheim hockt und jetzt nix zum tun hat und auf einmal im Internet umeinander geiert. Ja? Aufgrund der aktuellen Situation. Herr Weiger, vergelt's Gott für den Euro. Wen hab ich jetzt übersehen? An Herrn Hoffmann, mit dem Zwickel, vergelt's Gott. Loser Lulu! Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im besten, besten Squad. Ich komm über den Leffi. Hört man das? Falls ja, egal! So, jetzt muss ich mal kurz schlürfen. Moment. Man hört übrigens, ich glaub, mir geht's besser. Ja, ich hab noch ein bisschen Rotzerei, hab ich noch. Ja, ein bisschen was ist vom Montag noch übrig, aber der Husten ist so gut, ja, ist so gut wie fort. Ist so gut wie fort, Alter. Ja, vielleicht hab ich Corona schon ausgesessen. Na, Corona-App. Ha, saubere Umdreh mitgeben. Wichtig, Kinder, in der aktuellen Zeit, Puchfotzen nicht mit der Geraden austeilen, sondern mit der Rückhand. Ja? Die ist erstens leichter zum Waschen und zweitens greifst du mit der weniger ins Gesicht. So, wer das jetzt übrigens ernst nimmt, der kann sich gleich selber eine geben. Späßle. Späßle, nicht wahr? Tom Black! So, mein obligatorischer Euro, heute mal ohne blöden Spruch. Ja, da bin ich mir nicht so hundertprozentig sicher, Herr Tom. Späßle! Vergelt's Gott, Alter. Mehrweg auf, ja, auch an dich. Merci, Minga TV haben wir schon alles gehabt, den Rest nicht übersehen, aber es tut mir so leid, aber es geht so zu. Es nimmt sich eine Ausmaße an da herin, dass ich nimmer, keine Ahnung. Meine. So. Weißt, die aktuelle Situation, die ist ja so, die ist so, da wo ich sagen muss, als wär ich geboren worden dafür. Irgendjemand sagt, du darfst ja nicht rausgehen. Ich so, ho, ho, nein, Alter. Oh, nein, Alter. Das Einzige, was mich wirklich ziemlich anfuckt, ist das, was wir uns grad anhören haben müssen von dieser, oh Gott, nein, sag's nicht, Birger, sag's nicht, sag's nicht, weil sonst bist du weg. Sonst jetzt die weg. Sag's nicht. Sag's einfach nicht. Outside Night, Safe Ball. Oh, das ist aber lang her. Also wer erinnert sich noch an Bully? Na, hört's halt jetzt mit den goldenen Rahmen auf. Über die Weißwurst. Vergewaltigung schmatzen. Da hab ich euch mal auf Insta. Was von der Baustell? Was von der Baustell? Weiß ich nicht, daheim sei, heißt. Was hast du auf der Baustell zum Suchen? Heimgeh! Kinder, ganz, merci dir, Alter. Die 25 Euro sind fair und du weißt es, auch vom Reisinger und von alle anderen auch. So, damit ich meinen Beitrag geleistet hab. Kinder, I'm fucking serious. Ich hab's heut den ganzen Tag mitgekriegt. Ich hab zum Beispiel Homeoffice. Ja, ich bin den ganzen Tag daheim. Ich mach da meinen Balkon auf und dann hör ich fast die ganze Stadt. Okay? Und ganz ehrlich, dieses Schulverbot und Kita-Verbot und so weiter, dieser ganze Blödsinn, der ist nicht dafür da, dass wir jetzt Ferien haben, weil grad so schönes Wetter ist und wir alle ausgehen und dann treffen wir uns halt draußen zu 20 und schmusen wir ein wenig und hacken wir ein wenig in der Weltgeschichte umeinander und spielen wir ein wenig Fußball und was weiß ich, sondern der ist dafür da, dass man sich daheim hinhockt. Oh mein Gott, bitte nicht, da wär dann nicht, keine Ahnung, hätt ich mal genug Zeit zum Zocken. Snooze Benny, na! So, du kriegst jetzt dann gleich eine Special-Ansage. So schaut's nämlich aus. Weil was du betreibst, Alter, du bist Azubi. Ich sag bloß 110 Euro im Monat für den scheiß Discord-Server, der nicht mal deiner ist! Was tust denn? Stop it! Save Mr. Gockelmo, Outside Night, vergelt's Gott, vergelt's Gott. So, nochmal. Das ist dafür da, damit ihr daheim bleibt's oder irgendwas allee dert's für verfickte 2 Wochen lang. Ich verstehe unser Dasein nicht. Den ganzen verfickten Tag lang mag keiner was mit dem anderen zum tun haben und glotzt daheim in sein behindertes Dreckshandy. Kaum heißt, du darfst nimmer rausgehen. Was heißt's dann? Aber weiß ich nicht, was wir schon lange nimmer da haben. Oh ja, Fußball gespielt, zu 400. Mister F plus Birger, trink lieber a Osserbier. Ich weiß nicht, nein. Ich kenn kein Osserbier. Außer das soll ein Wortspiel sein mit Wasserbier. Mister Tom Black! Was passiert? Das haben wir letztes Mal schon mal ausprobiert. Was eigentlich passiert, wenn man da richtig rum, falsch rundrum einbläst? Ah ja, das stimmt. Nix ist passiert. Ja, ist gut, Leute! Chillt's jetzt einmal! Wer sanstes Geld nit unter die Leit bringe kann, Hashtag Corona. Das ist jetzt ein kleiner, nett gemeinter Tipp von mir. Spart euch euer Geld. Das ist nämlich das allergrößte Problem, das wir alle kriegen in der Erwachsenenwelt. Dass wir in vermutlich ab nächsten Monat weder unser Essen, ja, unser Essen vielleicht schon noch, aber was hilft mir das Essen, wenn ich draußen auf der Straße hock? Ich hab jetzt den netten Luxusvorteil, dass ich keine Mietwohnung hab. Aber an alle, die eine Mietwohnung haben, press F for respect. Okay? Und Leute, die sich immer nur drüber lustig machen, das hab ich vor eineinhalb Wochen, hab ich das schon geschrieben. Diese ganzen Vollidioten, Kollegen, muss ich schon fast sagen, die sich zuerst drüber lustig machen und jetzt einen auf, oh, da musst du aber daheim bleiben, gell? Da muss ich ganz schlimm, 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 schlimm. Putzi, putzi. Aber 5 Minuten vorher, welcher Vollidiot kauft nur so viel Klopapier? Welcher Vollidiot hat Nudeln gekauft? Das ist ja bloß ein Virus, haben wir einen dritten Weltkrieg oder was? Ja, den haben wir, Freunde der Sonne. Wenn wir Pech haben, dann haben wir den. Aber gut, was weiß ich schon, Alter. Ganz ehrlich, ich muss auch ganz normal hackeln. Solang Homeoffice geht, ist das ja völlig in Ordnung. Ja, fertig, aus, Amen, da müssen wir sowieso durch. Es hilft sowieso nicht. Wir müssen es aussitzen, hab ich letztes Mal schon gesagt. Aussitzen, Kinder. Mettwurst Kaiser, vergelt's Gott, oder der Birger, bitte mal wieder da. Oh, der Pralin-Squad ist am Start. So, jetzt müssen wir schnell sein, der Pralin-Squad ist da, aber sonst nicht, dass sie noch Anlauf nehmen. Späßle, merci für den Euro. Wen hab ich jetzt wieder übersehen? Mister Panda Bär, ein Fotzen mit der Rückhand kann man als Türkenschein bezeichnen. Ich sag nicht Türkenschein, ich sag Ludenschein. Oder Respektfotzen. Also, kleine Umdrehung, so, flupp. Und die klatscht auch schön so. Die klatscht genauso schön wie Knackwatschen. Wen hab ich jetzt noch übersehen? Merci dir, Alter. Wenn ich Jerry was hab ich übersehen, FM plus Birger trinken, das hab ich nicht übersehen. Weil man ja sonst das Geld unter die Leute bringt. Ah, ja, gut, passt. So, Freunde der Sonne. Martin Bayer, Gretzelkini. Freunde der Sonne. Ich bin ja normalerweise nie, also es geht normal da herin auch nie um irgendeinen politischen Dreck. Nie. Aber das betrifft uns alle. Ja, und wer sich immer nur drüber lustig macht und meint so: „Oh, ich bin voll cool, Alter. Ich geh draußen naus, Alter. Und dann treff mich mal mit dem Kevin und mit dem Jerome. Und dann gehen wir mal hier ganz gezielt spaßig auf den Spielplatz und machen Ringelpiez mit Anfassen, Digga.“ Ja, dann bist du halt dann ganz ehrlich Natural Selection, dann gheerst eigentlich, weiß ich nicht, wenn's nach mir geht, soll's eigentlich sofort eine Ausgangssperre geben. Ich weiß nicht, was dieses Gesäusel von der Alten grad schon wieder zum Bedeuten gehabt hat, ich weiß es nicht. Also ich weiß es nicht. Ich sitz da und denk mir so, was hab ich mir da grad angeschaut? Teleshopping? Keine Ahnung, bin genauso weit wie vorher. Und eigentlich gheeren alle mit dem Schlagstock wieder heimprügelt, wenn's nach mir geht. Aber nach mir geht's nicht. Nach mir geht's leider nicht. Ja, so, jetzt ist 10 nach 8, wir spielen Minecraft. Für das haben wir uns heute getroffen. So, Freunde, wir bauen jetzt ein Baumhaus. Herr Hoffmann, bin Koch im Altenheim, muss auch arbeiten. Ja gut, aber was sollten die alten Leute dann, was, das ist ja auch in Ordnung. Das ist ja irgendwo in Ordnung unter strengsten Bedingungen, aber was sollten die Alten, sollen die Alten einfach nichts mehr essen? Ja, dann können wir sie gleich bleiben lassen, weil um die geht's ja, Freunde. Ihr sollt einfach die alten Leute nicht anstecken, um das geht's. Weil die halt nun mal einfach sterben. Wahrscheinlich. Mit hoher Wahrscheinlichkeit. Nicht, dass ich da jetzt irgendeinen Bullshit erzähl. So. Ich mach jetzt da den ganzen Dreck einmal zu. Schnauze jetzt, Herr Müller! Raus muss ich, LKW-Fahrer. Ja gut, aber du bist da in deiner Kabine drin und ja. Das ist ja okay. Genauso wie ich Homeoffice mach, ist auch okay. Ich geh keinem auf den Sack. Also ich mach nicht so, ha, die mag ich nicht. Ja, und, weiß ich, das kann ich da herin machen, so lang wie ich will, dann steck ich bloß mich selber. Wahrscheinlich hab ich's eh schon ausgesessen. Wahrscheinlich hab ich's die letzten 5 Tage schon gehabt. Wer weiß das schon? Was ich jetzt sag, mir spielen jetzt Minecraft. Und jetzt gibt's eine Ansage. Ansage Nummer 2. Machen wir den ganzen Schund erst einmal zu. Das machen wir zu, das machen wir zu. Der Rest wird schon funktionieren. So, jetzt machen wir das mal auf. Hey, ja, ja! Ja, gell, muss ja so lange es geht, bevor der heimkommt. Gut, dann her damit. Merci dir. So. Freunde, jetzt Obacht. Jetzt werden Donation Sounds ausgemacht. Okay? So, wer war das? Jerry war's, Bavaria for Austria. Ja, der umdreht. Merci für den Zehner, Jerry, es tut mir leid, dass nicht angezeigt worden ist, es ist ein bisschen kaputt, keine Ahnung. So, wahrscheinlich hab ich ein paar Donations überlesen, es tut mir leid, es ist ja sehr anstrengend, ich kann nicht auf jeden, es geht einfach nicht mehr. Herr Leigen, wenn ich deine Donation überlesen hab, es tut mir leid. Dann kriegst du so ein Special Bussi aufs Nussi, okay? Und merci natürlich. So. Freunde, das hier, was hältst du von Dicht und Ergreifend? Sag ich lieber nicht. Das hier ist unser Server. Haben wir am Montag schon gesehen. Haben wir am Montag schon gesehen, da waren auch schon einige da. Jetzt Folgendes. Bevor jetzt irgendjemand auf diesen Server joint, es geht nicht. Warum? Weil er gewhitelistet ist. Das hat folgenden Grund, weil ich euch jetzt erst was zeig. Und wer jetzt nicht aufpasst, der kann uns am Schluss am Arsch lecken. Ich kann's nicht anders sagen, der kann uns am Schluss am Arsch lecken. Und zwar, es gibt Regeln. Die Regeln, und da unten steht der Boomer. Ich nenn jetzt einfach Boomer. Ich weiß, dass er anders heißt, aber den erschlagen wir jetzt einfach. Oh, das war knapp, da ist noch einer. Was suchen die in meiner Bude, die Wichsgriffelfinger? Dann, Alter, wie viel sind denn da? Ha! Alter. Das war knapp. So. Wer Updates und so Statusmeldungen ständig, ich werd sogar mittlerweile schon auf scheiß Facebook gefragt: „Was ist denn mit dem Server, was ist denn mit dem Server?“ Und, und, und. Ganz ehrlich, Leute, das nervt so krass. Das nervt so krass, dass wir alle einen Schlaganfall kriegen. Alle. Alle. Und ich krieg's noch am allerwenigsten mit. Am allermeisten mitkriegen tut's wahrscheinlich sämtliche Mods. Erstmal Press F for Respect. Das ist einmal das Allererste. Okay? So. Überall fragen die Leute: „Was ist mit dem Server, warum komm ich nicht auf, warum bin ich bannt“ und sonst irgendwas. Im Discord gibt's einen extra Minecraft-Channel. Discord-Link ist in der Beschreibung. Da steht drin, wenn irgendwas ist, warum's irgendwie ist. Diese Messages werden angepinnt und wer die nicht lest, leckt's uns am Arsch. Okay? So, das wird in Zukunft einfach wegignoriert. Ich schau meine Moderatoren, die übrigens massiv krassen Scheiß abliefern, das ist jetzt nicht best gemeint, was ich gleich sag, aber reagieren halt auch an jedem Wie soll ich sagen, ignoriert das einfach. Diese Fragen werden jetzt einfach wegignoriert. Ich weiß einfach, also keine Ahnung. Dann, wenn der Server nimmer gewhitelistet ist, was meistens dann der Fall ist, wenn irgendein Moderator oder ich da bin oder der Stream grad lauft, kommt jeder auf den Server. Was mir überhaupt nicht gern mögen ist, wenn irgendjemand mit Join-Bots oder Login-Bots daherkommt. Die Leit san nicht dumm, die sehen das. Und sie werden dich nicht verwarnen, wenn du in der Sekunde nämlich viermal versuchst, dich einzuloggen, dann stimmt da was nicht. Okay? Das ist nicht so, keine Ahnung, dass jetzt CryptKitty hier tun kann, was es will. Du wirst, und das sag ich jetzt auch noch ein einziges Mal, du wirst einfach bannt, und zwar forever. Und da hilft da kein Betteln nix oder sonst irgendwas, weil, ganz ehrlich, es sind sowieso so viele Leute da, dass wir eh nicht alle auf den Server kriegen. Also ist mir scheißegal. Okay? So, ganz im Gegenteil, die Leit, die sich auf dem Server einbringen, mitbauen, Vorschläge haben, helfen, einfach da sein und sich ganz normal aufführen, wie ein normaler Mensch das halt tut. Zefix! Kriegen und werden whitegelistet, wird danach bettelt, kriegt gar nix, der kriegt eigentlich, wenn's nach meine Mods geht, also wenn's nur nach meine Moderatoren geht, daten die Leute sofort einen Bann in die Fresse kriegen. Wo ich allerdings was dagegen hab, weil, mei, du kannst halt nicht, wir haben ja nicht bei der Stasi, ist auch das Nächste. Aber kurz davor, so kurz davor haben wir da. So, wo muss ich gleich wieder hin in den Regelraum? Hoppala, mir ist gesagt worden, aber, oh, ich weiß nicht mehr. Wo war der Regelraum? Irgendwo bin ich runnergeporrt, ich weiß nicht mehr wo. Porrt mir mal jemand von den Mods bitte in den Regelraum. Ich kenn mich nicht aus. Vor lauter Rage, ach, die geht automatisch auf per Schalter. Das ist eine Sache, schau hin. Das hab ich noch gar nicht gesehen. Das ist übrigens unser Spawn. Ja, wenn du auf den Server kommst, spawnst du da. Okay. Die IP. Und ich wiederhole. Was? Oh, Mister Dampfler, führst du mich? Ach, da. Regeln, Regeln. Ja, du irgendwo bei den Regeln warst. Und dann? Wird er nicht in den Regelraum geportet? Wird er nicht? Ah, jetzt. So. Schau mal her, wie viel Mühe da, ich hab ihn selber noch nicht gesehen. Ich sag's euch, was ist. Wie viel Mühe, dass sich die Leute geben. Servus und willkommen auf dem Vollbier-Squad Minecraft-Server. Bitte die Regeln durchlesen. Ganz ehrlich, du wirst in diesen Raum geportet und wer dann die Regeln nicht liest und irgendeinen Scheiß macht, der da steht, dann, wie soll ich das jetzt anders sagen? Lesen, Alter! Torhammer! Den wollt ich schon immer haben. Wisst ihr, den Schallen hier! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Und herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Dann geht nämlich das Geheule los. Es ist ohnehin mir ein riesengroßes Anliegen, dass vielleicht einmal wieder geschaut wird, was man schreibt, bevor man's abschickt. Und eigentlich einfach mal lest, was andere so schreiben. Ne? Und nicht einer, oh, weg im Minecraft-Server vom Birger! Ja, so wie es in der Regel wahrscheinlich läuft. So, folgendermaßen schaut's aus. Regeln! Ich lese vor. Was, ich tu euch sogar den Gefallen, natürlich haben da jetzt nicht alle dabei und nicht alle passen auf, aber ich lese vor. Anders kann ich schon nicht, anders machen. Der Server ist nämlich dazu gedacht, dass er dauerhaft läuft und dass dauerhaft Leute drauf kommen. Okay? Regel 1. Hirn einschalten. Ist eigentlich das wirklich essentiell Wichtige. Ja, Andreas, wenn's nicht lesen kannst, dann hast du Pech gehabt. Fertig. Das ist nicht mein scheiß Problem, wenn's nicht lesen kannst. Regel 1. Hirn einschalten, gesunder Menschenverstand ist eine Grundvoraussetzung. Erklär ich nicht weiter. Erklär ich nicht weiter, weil wenn ich das erklären muss, dann scheitert's nämlich an Regel 1 schon. Okay? Regel Nummer 2. Griefing, Trollen und Stehlen ist verboten. Ich hab auch nicht gewusst, was Griefen ist, ja, weil ich erst seit einer Woche wieder scheiß Minecraft spiel. Aber Griefen ist einfach das Minecraft-Wort für ich verhalt mich wie ein Hurensohn, indem dass ich anderen das Zeug klau, Zeug zusammenhau oder sonst irgendwas. Okay? Okay? So, Regel Nummer 3. Hacks, X-Rays oder Clients sind verboten. In kurz, wer irgendeinen Scheißdreck macht mit irgendwelche Skripte, Cheats oder sonst irgendwas, dann gibt's nicht einmal mehr Diskussion. Und rausschmatzen ist auch nicht, du bist weg. Weg. Ende. Du kannst dich gleich aus alle meine Kanäle löschen. Was soll das? Regel Nummer 4. Rassismus oder Sexismus wird nicht toleriert. Erklär ich net weiter, weil wem ich des erklären muss, der schafft's sowieso net amal, die IP einzugeben. Oder die überhaupt zum Finden. Regel Nummer 5. Admin, Mods oder Builder haben immer recht. Des is so e Regel, die mir eigentlich aa net gfallt, weil des hat so e bissel, hat wirklich e bissel so, zuerst heißt's kein Rassismus und sonst irgendwas und dann aber bloß, dass da net Faschismus steht. Ja, hat schon en Grund, warum da dann wahrscheinlich auf Regel Nummer 4 kein Faschismus steht. Aber sie haben immer recht. Und das hat den einfachen Grund, weil's keine Diskussion mehr gibt. Ganz einfach. Regel Nummer 6. Farmen nur in der Farmwelt beziehungsweise am Grundstück. Wer in der Hauptwelt umeinander rennt und alles abbaut und die ganze Welt ausschaut wie hingeschissen, Herr Hammer, vergelt's Gott für den 5, Alter. Jetzt hört's endlich auf mit den Donations, währenddessen ich hier Ansagen mach. E Latern kannt ma noch anhängen, weil ma nix lesen kann. Da, so, hier, Latern. Das is net die schönste Latern, aber der Dampfler, der regelt das dann schon mit einer schönen Latern. So. Wir haben eine Farmwelt. Da geht's per Portal hie. Die findest du, wenn du in dem Spawn außigehst, links in ein Portal, fertig, bist da. Da kannst du alles zusammenhauen, was du möchtest. Es ist der Plan, dass sich die Farmwelt jeden Tag oder irgendwann mal jeden Tag wahrscheinlich, je nachdem, wie viele Leute das drauf sind. Es gingen mittlerweile übrigens 92 Leute auf den Server. Okay? So. Farmen nur in der Farmwelt beziehungsweise im Grundstück. Erklär ich aa net weiter. Regel Nummer 7. Was? Redstone Clocks und Massenfarmen sind verboten. Da ich net so hundertprozentig weiß, was Redstone Clocks und Massenfarmen genau sind, weil so weit war ich im Game noch net. Aber ich glaub, das sind einfach diese Redstone-Mechaniken, die ultra komplex und riesengroß sind. Die zerstören einfach einen Server. Okay? Die zerstören einfach einen Server, die werden einfach weggelöscht und fertig. Regel Nummer 8, andere Spieler belästigen sowie Stream-Sniping werden vor allem beim Birger nicht toleriert. Mehr sag ich net, aber meine Gebiete sind während dem Stream sowieso abgesperrt. Ihr könnt's da net eini, weil ich halt mal bauen möcht. Die Ansage dauert mir eh schon wieder zu lang. Ich möcht nämlich mein Baumhaus bauen! Und den Gockelmann! Ich will den Gockelmann! Regel Nummer 9. Updates zum Server gibt's auf dem Discord. Discord-Link in der Beschreibung. Für die, weil ich's grad in der Twitch-Dingsbums les, gebt's einmal Ausrufezeichen Minecraft ein. Bitte, danke, weil grad jemand nach der IP fragt. Regel Nummer 10! Aber am wichtigsten, Alter, Spaß haben. Und das Spiel einfach so spielen, für das, was gemacht ist. Und sich net gegenseitig anfucken und versuchen irgendwie gscheiter sein zum wie der andere, weil da krieg ich, ohne Scheiß, da krieg ich den hier. Dann krieg ich einfach den hier. Okay? So. Freunde, wegen meiner können Mods die Whitelist übernehmen. Oh, wichtige Infos haben wir auch noch. Schau, du kannst, weißt, ganz ehrlich, a jeder normale Mensch, der da kommt, der denkt sich so, oh, da steht was, Regeln. Ja, les ich, Alter, das sind keine 100 Wörter. Das schafft ein verdammter Grundschüler zum Lesen. Dann geh ich weiter und merk so, oh, ja, da steht noch was. Gebaut werden darf grundsätzlich überall. Haltet Abstand zu anderen Grundstücken, Wegen und Dörfern. In der Baumwelt wird gebaut und nicht gefarmt. Wenn kein Teammitglied da ist, ist die Whitelist aktiv. Das ist wahrscheinlich der wichtigste Punkt. Alles andere kann man diskutieren während dem Gameplay. Wenn kein Teammitglied da ist, ist die Whitelist aktiv. Das heißt, wenn keine Moderatoren da sind, dann wird auf dem Server die Whitelist aktiviert. Und dann dürfen nur Leute drauf, die sich in der Vergangenheit über längeren Zeitraum anständig verhalten haben, Beiträge geleistet haben, und ich red net in Form von Geld oder irgend so ein Scheiß. Nochmal, der Server gehört net mir, der gehört einem von meine Mods, der den einfach so zur Verfügung steht. Und da steht er an der Seite, nämlich der Herr Mister Admiral Max. Und gleich nochmal Press F for Respect. So. Weiter geht's. Wer auf die Whitelist kommt, bestimmt das Serverteam. Okay? Battlen nach White, das hätt ich halt net mehr hingeschrieben an euch Moderatoren, aber wurscht. Battlen nach Rängen und Whitelist resultiert im Gegenteil. Wer fragt, kann ich bitte auf die Whitelist kommen, wird einfach wegignoriert und wennst net aufhörst zum Fragen, dann kriegst du halt ohne Kommentar einen Bann. Wahrscheinlich. Wie nochmal? Meine Mods verstehen keinen Spaß. Grundstücke von aktiven Spielern können vom Team geschützt werden. Voraussetzung: auf der Whitelist stehen. Genau. So, das ist quasi jetzt eigentlich unser kleines Belohnungssystem. Wenn di du anständig aufführst, dann kriegst du deinen eigenen Cluster auf diesem Server und da kannst du bauen, was du möchtest. Und du kommst auf die Whitelist, du kommst immer auf diesen Server. Ja? Dann kannst du spielen, wann du willst, oder du kannst bauen, bis du tot umfallst. Geilster Scheiß. Gell, also führt euch anständig auf. So, weiter geht's. Wir haben auch ein paar Server-Commands. Die kannst du auch nicht übersehen. Slash, oh Gott, Birger, du bist so behindert. Slash Message, um anderen Privatnachrichten zu schicken. Das funktioniert dann zum Beispiel folgendermaßen. Da nehmen wir jetzt mal, wen nehmen wir uns nochmal wieder? Der Dampfexpress. So, dann machst du hier Slash Message, das könnt ihr jetzt hier doch nicht sehen, gell? Dampfexpress, hoppala. Wie kann man das? Ja, ist ja wurscht. Slash Dampfexpress, dere Alter. So, dann könnt ihr von Person zu Person schmatzen. Aber ihr habt sowieso lauter tolle Minecraft-Pros, dass ich das keinem erklären muss. Das hab ich dann gesehen, bis der Server online war. Wo ist denn IP? Was muss ich denn da tun? Was muss ich denn da tun? Slash Spawn in den Chat einschreiben, um zurück ins Dorf zu kommen. Was ich jetzt dann wahrscheinlich auch gleich tun werd. Slash Set Home, um einen eigenen Spawn Point zu erstellen. Das heißt, wo du grad stehst, du gibst ein Slash, was wir? Set Home, dann bist du an dem Fleck, ist dann dein Zuhause. Wenn du dann irgendwo umeinander gichtelst, kannst du Slash Home eingeben, dann teleportet's di da wieder hin. Verstehst mich? Dauert 2 Sekunden, aber das werden wir halt nachher sowieso noch oft genug sehen. So, und jetzt haben wir da dreimal: Unwissenheit schützt vor Strafe nicht. Okay? Niemand, der auf den Server kommt, kommt auf diesen Server, ohne diesen Raum zu betreten. Und wenn irgendjemand im, ach, keine Ahnung, warum erkläre ich das eigentlich? Muss ich das wirklich erklären? Oder kriegen wir das hin? Oder haben wir wirklich, oder weiß ich nicht, oder weiß ich nicht. Haben wir eine Preißen-Community? Ich weiß nicht. Ich glaub nicht. So. Und dann tät ich sagen, steht da riesengroß Exit. Hiermit bestätige ich die Serverregeln. Hier klicken. Hiermit akzeptiere ich die AGBs und den Bausparvertrag. Ich wollt schon immer einen Bausparvertrag, Alter. Bumm. Und schon bin ich da in der Kirche drin. Und dann kann's losgehen. Und dann kannst du dir da irgendwo außerhalb von der Startwelt natürlich und von den geclaimten Blöcke, wie mein Block zum Beispiel. Mein Block, mein Block, und nicht Blumentopf sein Block. So. Umeinander bauen, wie du willst. Jetzt zeig ich euch noch kurz, wo's in die Farmwelt geht. Das haben wir letztes Mal schon gesehen, aber das schaut auch anders aus. Ich weiß leider, ich war jetzt auch schon eine Zeit nimmer da und hab's nimmer angeschaut, aber haben wir wirklich noch dieses. Ja, nicht ganz. Nicht ganz, aber das hier ist ein wunderschönes Portal. Das ist gleich Kirche auße links. Ich hoff, das funktioniert. Zack, wo haben wir? Bam, in der Farmwelt. Und da kannst du abbauen, Brudi, da kannst du abbauen, wie du willst. Du kannst sogar bauen, wenn du da willst, aber irgendwann musst du dir bewusst sein, dass das da resettet wird und dann ist alles weg. So, was haben wir, was nehmen wir da mit? Oh ja, da haben wir gleich mal einen Stecker, bla bla bla. So, wir kommen jetzt aber wieder zurück aus der Farmwelt. Gehst du in den Chat hinein, machst du Slash und entweder du hast schon so ein, wie soll ich sagen, du hast schon so ein Set, Dingsbums, Set Home. Was passiert denn jetzt, Alter? Also das ist der Hotdog, okay. So, schon so ein Set Home, dann kommst du mit Slash Home einfach nach Hause oder du machst halt einfach Spawn, zack, und dann bist du wieder in der Kirche drin. Und es kann losgehen! Chopper! Wir haben ein Autogramm von dir bekommen. Uff, das ist massiv schwierig. Das ist massiv schwierig, weil wenn ich mir das bei einem anfang, dann hab ich das dumpfe Gefühl, dass verdammt viele Leute herkommen und dann tu ich den ganzen Tag nichts anderes mehr wie Postkarten verschicken. Und da ich neben YouTube auch noch eine normale Arbeit hab, wird das echt haarig, Alter. Wenn mir aber da dazu irgendwann einmal was einfällt, dann lass ich's euch wissen, okay? So. Ja, wenn's nach mir geht, bitte, liebe Moderatoren, falls ich irgendwas vergessen hab, dann schreibt's es jetzt, dann sag ich's noch, ansonsten machen wir jetzt den Server auf. Beten wir zum lieben Gott, dass er nicht abraucht, weil sonst werden wir einfach einen Blättschmatz machen müssen. Was schreit denn da so, das komische Phantomviech? Hab ich mittlerweile schon gelernt, das ist ein Phantom. Wenn man zu lang nicht schlaft, dann kommt das und möchte essen. Hey! So, ganz ehrlich, ich verzieh mich jetzt. Ich begrüße die ganzen Leute. Ja, jetzt warte mal. Hat noch irgendjemand was geschrieben? Nein. Also wenn, dann schreibt es bitte in-game, liebe Mods et cetera. Ansonsten, Torhammer! Wenn du so schreist, hat die Corona. Das ist mein Beitrag zur Bewältigung der Corona-Krise. Ich hab nämlich gehört, wenn du Corona anschreist, dann stirbt er. Moment. Jagdhörndl sollen auch ganz gut funktionieren. Übrigens, IP in der Beschreibung. An alle Twitchler, oder geht auch in YouTube, gebt's Ausrufezeichen Discord ei, net Discord. Ausrufezeichen Minecraft ei, dann kommt Minecraft IP und auch die URL, je nachdem, was ihr eigeben wollt, das müsst ihr dann selber wissen. Die hat sich übrigens in den letzten zwei Tagen geändert. Es ist die Java PC-Version 1.15.2, 100% Vanilla. Hoppala. Natürlich, ein paar Server-Plugins und so weiter sind installiert für diverse Funktionalitäten, aber im Grunde ist das ganze Spiel basiert auf Vanilla. Warum? Für alle, die neu dabei sind, erstmal Special Greets an 1500 Leute, die mir immer noch zuschauen, obwohl ich nur da sitze und schon wieder nur Regeln, Regeln, Regeln. Ja, leider, Kinder, das Leben besteht nun mal aus Regeln. Ohne Regeln funktioniert's nicht. Ja? So, wo haben wir? Wird da aufgemacht? Oh ja, da steht hinter mir, da joinen die Leute schon hin. Da stehen sie alle drin. Warum stehen die alle? Also jetzt müssen wir erst mal beten, dass der Server nicht abraucht. Da fährt mir gleich einer ins Gesicht rein, Alter. Der Aloysius, der Sandy oder die Sandy, der Fonsales, der Legli. Ich glaub, jetzt fangt sie erst einmal sauber das Laggen an. Ne? Jetzt fangt sie erst einmal sauber das Laggen an, wahrscheinlich. Jetzt bin ich nämlich gespannt, wie viele Leute das mer werden. Das steht da herum. Oh, 64. Werden wir voll? Werden wir nicht voll? Wie schaut's aus? Carla Kolumna schreibt, es ist voll. Ganz ehrlich, bei 92 Leuten haut's schon mal irgendwann jemand raus, dass du reinkommst. Okay? Also es tut mir ja wirklich leid, aber mehr Slots wie 90, was soll ich machen, Alter? Ganz ehrlich, was heißt, was soll ich machen, Alter? Es laggt eh in der Weltgeschichte umeinander, ich mein, schau dir das einmal an. Das ist ja, um miteinander zu interagieren, eh schon unspielbar, wenn du mich fragst. Ja, was soll ich so sagen? Also es ist jetzt schon unspielbar. Darum, weil ich halt nicht wieder mit dem, oh, ja, instant voll, ne? Puh. Tja, was soll ich so sagen dazu? Ja, meine Moderatorenschaft wird das schon regeln, ganz ehrlich, ich geh jetzt einfach mal. Ich geh jetzt einfach mal. Ich verzieh mich jetzt da einfach mal so, servus. Ich möcht nämlich heut bauen. Ja? Und es ist halt ein Lag-Festival. Das kannst du da so vergessen. Also das war aber auch abzusehen. Es hat vorher schon so umeinander gelaggt. Und ja. Aber ist mir wurscht. Hoppala. Ich geh jetzt in meinen Bunker da rein. In den Bunker hinein. Jetzt reißt sowieso erst einmal alles da her. Ist mir wurscht. Sucht euch einen Fleck, baut's umeinander. So, jetzt dampft mer mal eine Runde, dann lassen wir uns von der geschmeidigen Minecraft-Musik tragen und dann schauen wir weiter, okay? So. Okay, das Grasal hat sich flüssig verabschiedet. Jetzt schauen wir mal. Jetzt schauen wir mal. Wenn ich da auf eine Truhe zugreif. Und es ist unspielbar. Was hab ich gesagt? Oh ja, hat er bloß, okay. Aber der Max schreibt, ja, lasst meinem Server mal ein bisschen eine Pause und dann, da fangt er sich eventuell wieder. 92 Leute auf einen Schlag ist halt vielleicht ein bisschen viel. Schauen wir uns jetzt einfach mal, schauen wir uns das an. Ich glaub nämlich nicht, dass sich der wieder da fangt, Mister Max. Die Chunks müssen erst mal laden, wahrscheinlich bei 92 gleichzeitig. Was ist denn jetzt kaputt, Alter? Was ist denn jetzt eigentlich kaputt? Vor allem, wir haben 100.000 Leute weg. Auf alle Fälle, merkt selber, es waren seit zwei Tagen ein Haufen Leute auf dem Server. Immer wieder mal. Da rundherum steht ein Haufen Zeug, was wir währenddessen zumindest machen können, dann reden wir mal umeinander und schauen wir uns ein paar Sachen an. Schauen wir uns ein paar Sachen an? Schauen wir uns ein paar Sachen an. So, jetzt pass auf, Obacht. Wieso bin ich eigentlich so schnell? Achtung, nochmal Kistentest. Okay. Okay. Also, mit Interagieren und Bauen wird's wohl nix, aber mit Umenanderlaufen. Ein bissel umenanderlaufen kenne mer. Außer mi porzt jetzt natürlich da alle 5 Meter in Seekind drin. Dann haut da natürlich nix hin. Aber das kriegen mer schon. Ja. Schande über mein Haupt, das hätt ich eigentlich wissen müssen. Das hat bei 30 Leit hat schon so komisch umeinander geruckelt und das war nur klar, dass das bei 92 nix werden kann. Hat sich bei euch der Server schon gefangen? Nö. Also mi porzt immer wieder an dieselbe Stell zurück. Das war jetzt natürlich ultimativ ärgerlich, wenn Also, Folgendes. Wir haben ja jetzt 20:35 Uhr. Wir machen bis 8:45. Bis um 8:45, okay? Wenn er sich bis dahin nicht gefangen hat, dann weiß ich auch nicht, was wir dann tun, aber dann muss ich halt vom Server runtergehen. Dann müssen wir zum Singleplayer-Spiel zurück und einen Gockel haben, anschauen. Dann muss ich halt in Zukunft auf dem Singleplayer spielen. Weil's sowieso nicht hilft. Was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen, Alter? So, währenddessen, was tun wir dabei? Ein bissel umeinander reisen können wir schon. Jetzt pass auf. Reisen wir mal ein wenig. Reisen wir mal ein wenig. So, irgendjemand hat da einen Haufen Dinger gebaut. Pass auf, bei wem haben wir denn da? Achtung, Baustelle. Hier entsteht Birgers Braustube. Mein Braustube, Alter. So, was haben wir da? Gleckerl. Wann gibt's denn Gleckerl, Alter? Ich mag auch Gleckerl. Was passiert denn eigentlich, wenn ich da das runterhau? Nein, tu ich nicht. Entschuldigung, tu ich nicht. Wir sollen nicht griefen, da bin ich schlechtes Vorbild. Was haben wir da? Birgers Braustube. Birgers Braustube. Cobblestone spenden. Weißt was? Wenn ich in die Kiste reinkomme, dann kriegst du einen Stack. Kriegst einen Stack. Gefällt mir nämlich schon einmal. Oh, pass auf. Ja, ich hab da bloß einen. Aber da kriegst du eine Ziegelsteinmauer. Kriegst du auch, die tu ich da hin. So, dann, weiß ich nicht, gehst jetzt du da mal weg? Oder was ist da kaputt? So. Schauen wir mal. Ja, schaut schon mal gar nicht so schlecht aus. Du kommst einer rechts. Stammtisch für mein Glaser. Sepp aus Minge. Das heißt, der Sepp aus Minge ist quasi für den Fensterbau verantwortlich. Sehe ich das richtig? Ja, das schaut schon recht griebig aus. Schaut ein bissel mittelalterlich aus, aber das ist schon cool. Mit den Holzbalken und so ist schon cool gemacht. Ne? Ein bissel ein Kaktus herin. Was der Kaktus in der Braustube verloren hat, das weiß ich noch nicht, aber das werden wir schon herausfinden. Dann ein paar Efeu und so weiter und so fort. Da haben wir Theken, Stammtisch, Bar. Wunderschön. Da haben ein paar Löcher drin. Warum auch immer da Löcher drin sind, aber das werdet ihr schon wissen. Dann geht's da die Stirn auf, im zweiten Stock. Aber da, mein ich, muss noch ein wenig einen Baum verlegen. Da, mein ich, muss noch ein wenig einen Baum verlegen, weil, weißt du eh, was ist, ne? Weißt du eh, was ist. Also ich hör zumindest schon mal Schritt. Ich höre zumindest schon mal Schritte. Ja. Das ist ja schon mal ein Vorteil, glaub ich. Da werden offensichtlich, werden da Zimmer gemacht? Kann man sich ein Zimmer mieten? Das ist gut, das ist gut. Die Waschfrau hat einen Fernseher am Schädel. Muss ich lachen. Schaut gar nicht mal so schlecht aus. Kann man lassen, kann man lassen. Das ist ein schöner Beitrag. Von wem ist das? Steht da irgendwo? Von Duff Pro HD. Good job. Good job. Was ist denn jetzt? Jetzt hat mir irgendwas weh da, aber das wird wahrscheinlich der Damage im Nachhinein sein. So, dann schauen wir uns das an. Das ist eine sehr einfache Holzhütte, wie ich das gesehen hab. Da kann man detailliert noch ein bissel nachbauen. Ich mein, ich bin Minecraft-Noob, ich kenn mich noch auch nicht aus, aber da kann man schon ein bissel detaillierter, so die Ecken und so, mit anderen Farb vom Holz machen und so. Ja, jetzt kann ich mich nicht mehr bewegen. Werden bei euch auch bei alle anderen so schlechte Verbindungen angezeigt? Also wenn ich da auf, erst einmal Special Greets an alle, die da sind. Also, was sollst jetzt da sagen? So, ich empfehle übrigens auch, ganz ehrlich, vergiss das mit 92 Leuten auf dem Server. Whitelist an, Leute raus, solange ich stream. Ansonsten muss ich Singleplayer spielen. In 10 Minuten. So, dann schauen wir rein, was gibt's da? Einfache Holzhütten, ein wenig an Warz, ein wenig gelbe Ruben. Da mein ich, werde ich mal nachher ein paar klauen, weil ich nicht weiß, wo ich die herkrieg. Oh, und da geht's runter. Aha, was haben wir denn da gefunden? Wird da etwa in der Hauptwelt abgebaut? Hab ich das richtig gesehen? Was ist da los? Was ist da los? Was ist da los? Was wird da gespielt im Ganzen? Jetzt hat's mich wieder zurückbeamt. Ja, das brauchen wir so nicht mehr. Bei mir sind 60 von 90 schlecht. Was? Bei mir sind alle grün. Also keine Ahnung. Das stimmt sowieso nicht. Ich glaub ja, dass das ganze Internet in Deutschland überlastet ist wegen einem Virus. Ja, das glaub ich nicht. Alter, da geht's zu. Wo sind denn die Österreicher? Wo sind denn die Österreicher? Sind Österreicher da? Nein, nimmer Österreicher da, Alter. Was, muss man a Schüttel schreiben, wo man nur ein Crafting Table hat? Wenn das dei Gebiet wird, schad's net. So, jetzt schauen wir mal, wie schnell dass man auf Kisten mittlerweile zugreifen kann. Immer noch nicht wirklich. Ja, ich tät vorschlagen. Ich weiß net, wie leicht sich das regeln lässt, dass man die Whitelist aktiviert und die Leit kickt. So kann man halt net spielen. Ich geh jetzt aus dem Server raus. So. Da, das ist halt unspielbar. So, ich geh jetzt aus dem Server raus und wir machen noch mal 10 Minuten Blädschmatz. Währenddessen können die Leit kicken, was auch immer. Dann geh ich wieder drauf, wenn's geht, geht's. Wenn net, net. Dann wird Singleplayer gespielt. Weil's eh net hilft. Was soll man machen? Was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen? So. Was, alter Birger, bei mir läuft so Singleplayer-Game, Hashtag Bambusleitung. Was? Bei mir wär da wahrscheinlich, was heißt Bambusleitung? Der Server geht halt einfach in Knie. Das war irgendwie aber abzusehen. Ist aber, hilft jetzt sowieso net. Was soll man machen? Was? Sing Babydelfin. Was, wieso, so, was für ein Babydelfin, Alter? Das ist ein Babypinguin. Kein Babydelfin. Oh, ja, stimmt. Snooze Benny, du wartest immer noch auf die Ansage. Die können wir währenddessen machen. Phase 1. Du bist Azubi, Alter. Brauchst mir net verzählen, dass du irgendwie mehr wie 500 oder 600 Euro netto verdienst. Und wenn ich das so zusammenrechne, was du so treibst in meinem Stream, dann geht dein ganzer oder dein halber verdammter Monatslohn für meinen Stream da drauf. Stop it. Stop it. I don't like this. Das sind erwachsenenpädagogische Maßnahmen, dass das einfach net braucht. Okay? So. Schauen wir dabei mit da rein. Aktualisieren. Wie viele Leute haben wir auf dem Server? Was ist die Serveradresse? Lukas Kali, da schaust in den Beschreibungstext und liest. Oh, da nur neun Leute auf dem Server, das schaut doch gut aus. Ja, das schaut doch gut aus. Das schaut doch gut aus. Da join ich jetzt einfach mal und schau, was passiert. Ja? Birger, der Sozialpädagoge. Ich bin der Sozialpädagoge. Wenn ich nämlich sag, das ist schlecht, was du da tust. Ja, so möchte ich das sehen, Kinder. So möchte ich das sehen. Also, dann, wir müssen auf alle Fälle die Slots runterschrauben. Ja? Wenn ich jetzt da hergehe und jetzt die druck, da, zack, geht sofort. Easy, Alter, easy. So, ich möcht halt auf alle Fälle weiterbauen. Mit dem jetzt so, als wär nichts passiert. Das tut mir jetzt natürlich leid, dass der Server nicht funktioniert, aber dann wird halt weitergewerkelt. Es hilft sowieso nicht. Dann wird weitergewerkelt, bis er funktioniert. Okay? So. Folgendes. Was wir mir heit dern? Ich weiß eigentlich gar nicht so recht, was wir mir dern. Der Stream heißt Gockelmann! Also müssen wir einen Gockelmann suchen. Damit wir aber einen Gockelmann anlocken können, brauchen wir einen Warz. Und den müssen wir irgendwo anbauen. Und ich tät den gern, ich weiß ehrlich gesagt nicht so genau. Ich hätt so ein Mammutprojekt eigentlich vor. Das da ist mein kleines Baumhäusl. Ja, das hab ich in der Abwesenheit vom Stream hab ich das gebaut, so, hallo, hallo. Und da hinten ist vorher vor mir der Riesendschungel, den ich vorher nicht gesehen hab. Und den hab ich eigentlich die ganze Zeit gesucht, weil ich mein Baumhäusl da umbauen wollt. Aber jetzt hab ich da hinten nämlich auch ein Gebiet geclaimt und dann wird's einfach da aufgebaut. Ja? Schnüffel, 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 Nasekratz, Nasekratz. Was dern wir da? Was ich jetzt gern hätt. Es hat doch früher, also das weiß ich von vor 10 Jahren noch, so, wie soll ich sagen, so diese Galoren, oder wie heißt denn das Ding? Das Coinwagel geben. Und dann möcht ich gern von da herum, bumm, losfahren, dann geht's da unter Tage bis da hinten und dann wieder raus. Kann man das, geht das? Geht das noch? Wie? Wenn ja, wie? Toni! Schon mal die Map mit der kompletten Mittelerde gesehen? Bin mir nicht sicher. Da bin ich mit Sicherheit Alore. Was hab ich gesagt? Holzkartoffel? Was für Holzkartoffel? Die Mittelerde-Map hab ich mit Sicherheit einmal beim Vorbeidingsen gefahren. Beim Vorbeidingsen, beim Vorbeiscrollen zum Beispiel auf 9gag oder so gesehen. Aber so detailliert ein Video dazu hab ich mir noch nicht angeschaut. Das können wir mal. Alore heißt das drum, ja, da habt ihr recht. Was hab ich gesagt? Galore. Ich bin besoffen, Alter. So, dann schauen wir jetzt erst einmal, was wir da dafür brauchen. Okay? Schauen wir jetzt erst mal, was wir da dafür brauchen. Dann schauen wir mal, ob wir da so ein Ding bauen können. Ich hab a bissel gefarmt in der Abwesenheit und das hab ich eigentlich mal sortiert gehabt, aber seit die Server Neustarts schaut das alles a bissel kacke aus da. Ja? Und Inventarmanagement ist wirklich, wo kommt, was ist denn das da? A Panda-Spawn-Ei? Ein was bitte? Ich weiß nicht, ich sag's euch, ich weiß nicht, wo das herkommt. Ich weiß nicht, wo das herkommt, das Panda-Spawn-Ei. Aber wenn das funktioniert wie das Gockel-Ei, man wirft das da hin und dann kommt der Panda, dann flipp ich aus. Er ist so cute. Gib dir den Panda, Alter! Hashtag Best Panda EU West! Wo kommt denn der her? Es gibt offiziell Pandas in dem Spiel? Hashtag Best Game Ever, Alter. Was, ich brauch nur einen Bambus für. Alter, wo krieg ich einen Bambus her? Oh, da hinten ist Bambus. Wem gehört der Bambus? Krieg ich einen Bambus? Nein, Alter, da gibt's, Alter, To Your Heart. Schau dir das an. Er ist so cute. Alter, this shit is so cute, I can't handle the cuteness, Alter. I can't handle the cuteness. Leute, ich kann das nicht lesen. Zuerst Birger, deine irgendwas, bla, bla, du, da ist daheim. Ich hab's leider nicht lesen können, aber danke. Herr Müller, Hashtag Save Pandas Don't Zerwergel Weißwurst. Was da hinten han 8000 Meter. Wo han 8000 Meter? Ja, da stehen 1000 Dinger, aber die gehören nicht mir. Und ich mag nicht cheaten, indem dass ich jetzt da zu jemandem umgehe und das Zeug klau. Aber mir wird nichts anderes übrig bleiben. Cuteness Overload! Nicht, dass er verhungert, Panda-Bärli. Dann brauchen wir natürlich auch einen Viecherkäfig. Wo bau ich den hin? Den bau ich aber da, alles da hinten. Ich mag da quasi so ein Ewoks-Gelände einbauen, so dass man von Plattform zu Plattform laufen kann und so. Das wär voll cool. Das wär voll cool! Snooze Benny! Ich schick mir da zu den Discord-Bären und dann war das die letzte Spende für die Woche. Hihi. Was? Ich schick dir noch. Nein! Gib mir doch Ruhe. Stop it! Willkommen beim Stefan. Stefan! Was? Chef, nimm dir so viel Bambus, wie du brauchst, ist meins. Mister Stefan! Vergeht's gut. Wo bist denn? Nein, das ist nicht der Stefan. Das ist Smurfy. Smurfin Smurf. Wie kommen wir da rein überhaupt? Da. Ha! Wie kann man das abbauen? Wie baut man das ab? Weiß ich nicht. Ich hau jetzt mit dem Hacke da rein. Geht das überhaupt? Kann man da nicht aufgraben oder so? WTF, Alter. Ich kann nix mehr nehmen. Dann werfen wir den Stor weg. So. Oh, schau hi, neue Rezepte verfügbar. Alter. Wie viel haben wir jetzt da? 25, die müssen gelangen. Die müssen gelangen. Die müssen gelangen. Was brauch ich? Was der Benny Meier schreibt? Der Benny Meier ist übrigens eine lustige Anspielung auf Biene Meier. Wirst wahrscheinlich oft hören in deinem Leben. Das tut mir fast schon ein wenig leid jetzt. Was mit dem Schwert einhauen? Ja gut, das hab ich jetzt übersehen. Aber es hilft eh nicht. Haben wir eh 25 rausgekriegt, das hilft nicht. Hoppala, hat's mir Koppala rausgedroschen. So, jetzt suchen wir unseren Panda Bro. Wo ist der Panda Bro? Panda Bro! Ja, ich hab ihn schon gehört. Was du. Stell dir vor, du kommst heim, Alter. Stell dir vor, du kommst heim, Alter, da liegt der Panda-Bär in deiner Wohnung drin und liegt am Bugel und dreht sich im Kreis, Alter. Ich tät durchdrehen. Ich tät durchdrehen, Alter. Ich tät einfach durchdrehen. So, jetzt geben wir dem mal, jetzt geben wir mit dem ein bissel an Bambus. Ja? Da hat er mal ein wenig ein Bambussel. Da, so. Was macht er für einen geilen Ton? Schau dir da, schau, oh Gott, Alter, Alter, das ist, oh, das ist so cute. Ist das gut. Alter, der beste Bro ever. Wie nennen wir den? Oder ist der geil? Oder ist der geil? Wie geil sie ihn animiert haben und so, das gefällt mir gut. So, was tun wir jetzt? Ich kann mich stundenlang amüsieren, Alter. Im Prinzip ist nichts anderes wie ein scheiß Viecherl mit einem pixeligen Panda-Gesicht, aber ist der geilste. Schau dir noch. Schau dir noch. Ja, schau dir, der Top, machen Pandas solche Geräusche? Das weiß ich vielleicht gar nicht. Pandamann! Oder Pandafrau, keine Ahnung. Sollen wir einen Babypanda machen? Aber die laufen dann da frei rum. Aber es sollten wirklich überall Baby-Pandas umeinander laufen. Jetzt pass auf. Einen zweiten Panda? Wieso kann ich das jetzt? Was ist jetzt da der Unterschied? Sind die unterschiedlich groß? Die sind doch unterschiedlich groß, oder? Bussis! Panda-Bussi! Gib ihm! Oh Gott, das ist so. Was dän die jetzt? Dän die jetzt derzeit einmal pudern? And now kiss. Ich könnt jetzt eine Stunde lang da sitzen und schau mir die so. Ich weiß nicht, ich muss doch denen beiden das geben da so. Das belustigt mich jetzt eine Stunde lang, das garantiere ich euch. Was dän die jetzt? Die sind. Ich möcht halt so gern, dass ja jeder Ton in dem Spiel der Ton ist. Wennst zuhaust, wennst springst, wennst runnerfallst, alles soll der Ton sein. Ja, aber die kennen nur alle 5 Minuten. Ist das echt? Um die herum muss ein Bambus sein. Okay, dann müssen wir ja quasi ein Gehege bauen. Bis dahin, liebe Panda-Bärchen, bis dahin müsst's. Schau da noch. Ja, bis dahin müsst's auf die Seite gehen. So, dann sortieren wir jetzt erst einmal aus. Ja, machen wir erst einmal ein bissel Inventarmanagement zumindest. So viel so Storhacken werden wir nicht brauchen. Zum Farmen gehen wir jetzt nicht. Machen wir so, machen wir so, machen wir so. Eine Storhacke behalten wir uns. Das Hacke, das Eisenhacke braucht man auch nicht. Das brauchen wir, glaub ich, nicht. Den Zaun, glaub ich, brauchen wir dabei auch nicht. Die Diele brauchen wir sowieso nicht. Die scheiß Blüme braucht sowieso auch zuerst keiner. Das ist auch ganz, das hat mich auch schon immer genervt in Minecraft. Du wirfst was weg, bleibst lang genug auf dem Fleck stehen, dann nimmst du das einfach wieder auf, als wär nix da gewesen. So. Das passt. Dann holen wir uns einmal, wahrscheinlich, ich geh jetzt einmal davon aus, ich bin mir nicht mehr hundertprozentig sicher. Aber ich glaub, man braucht Stecker und man braucht Eisen für die Schienen und Eisen und was noch für die Lore, das weiß ich nicht mehr. Aber wir grabben uns jetzt einmal das Eisen, ich hab ein bissel was gefarmt. Ich mein, bis da umgekommen mit, weiß ich nicht, wie viel Eisen ist das? 90 Eisen nicht. Oder 91 Eisen. Das ist mir auch klar, aber wir können schon mal anfangen. Ja, wir können schon mal die Bahn bauen und dann da so runter und daneben wär eigentlich cool, wenn man auch umboddeln kann. Das wär eigentlich auch cool. Birger 2020, das Futter Panda-Bären, während die Welt untergeht. Ja, weißt, wenigstens geh ich mit einem Grinsen unter. Ja, ich hab, weiß ich nicht, ich hab einem Panda-Bären beim Fressen zugeschaut in Minecraft. Währenddessen die anderen daheim sind und auf einer Palette Klopapier hocken. Gratuliere, weiß ich nicht, wer besser dran ist. Bissel sortieren. Achtung, bissel sortieren, bissel sortieren. Den ganzen Storscheiß, den haben wir da mal, wo ist denn weiße Wolle, Alter, wo hab ich denn weiße Wolle her? Weiß ich nicht mehr. Oh, da haben wir einen Warz, ein wenig einen Warz, ein wenig einen Dreck. Fackel nehmen wir mit, die haben wir nämlich halb in der Hand. So. Ja, Panda-Bärles, ich sag's euch, kugelt ja nicht aus der Bude raus und tut euch weh. Und wehe, ihr pfeffert meine Bude rein, gibt's Schläg. Spinnst du, ich tät niemals einen Panda schlagen. Stell dir mal vor, was für ein Untermensch das sein musst, wenn du einen Panda schlagst. Stell dir mal das vor. Stell dir einfach mal vor, bin ich da der Einzige, der wo sich bloß vorstellt, jemand schlagt einen Panda und kriegt einen sehr ultimativen Hass, wie er noch nie gehabt hat? Ich hab übrigens gehört, wenn man sich da herstellt und eine Blüme ins Wasser wirft, das bringt unfassbar viel Glück. Wo schwimmt denn die jetzt eigentlich hin, die Blüme? Seht ihr die Blüme noch? Die schwimmt da irgendwo. Wo schwimmt denn die hin? Bleibt stehen. Selbstverständlich ist man allgemein ein Untermensch, wenn man ein Tier, wenn man ein Viech schlagt. Aber das frage ich mich bei vielen Sachen, wie man das, weiß ich nicht, was für ein Untermensch das man sein muss. Aber stell dir mal vor, du schlagst ein Panda-Baby. Was sollst du denn da sagen dazu, Alter? Was sollst du denn da sagen dazu? So. Ich wollte eigentlich, weil ich verliere mich, das ist das Schlimme in diesem Scheißspiel. Ich red und red und red und red und red und red und möcht irgendwas da und dann so, was wollt ich denn grad da, und bin irgendwo ganz woanders. So, Eisen haben wir mitgenommen und das ganze Holz brauchen wir. Jetzt schauen wir uns das einmal an. Jetzt schauen wir uns das einmal an, was wir da bauen können. Wir brauchen auf alle Fälle haufenweise von diesen Eichenholzstufen. Das ist einmal amtlich. Und Steckern. Jetzt pass einmal Obacht. Jetzt nehmen wir uns da einmal, Steckern haben wir da. Das ist doch, das weiß ich doch noch, wie das gegangen ist. So, oder? Nein, weiß ich doch nicht mehr. Jetzt pass auf, da müssen wir erst mal Steckern machen. Da machen wir uns mal nochmal Steckern. So, so. Machen wir Steckern, die scheiß dunklen Holzdinger, die brauchen wir sowieso nicht mehr. Die hellen dät mer eigentlich schon brauchen. So. Da muss doch jetzt halt mir dann da ein, ah, da haben wir schon mal die Lore. Wie wird die gebaut? Ja gut, die kriegen wir hin. Die nehmen wir, die bauen wir gleich mal da her. So, und dann muss irgendwie, das waren doch sechs Steckern und ein Eisending oder so, oder? Was ist denn das? Der Stock? Ah, man kann aus Bambus auch Steckern bauen. Ja, okay. Was ist das? Ein Smaragdblock. Wo kriegt man eigentlich Smaragd her? Den, wo ich da in meiner Kiste hab, den hat mir wieder irgendjemand hergeworfen. Wie baut man Schienen? Wie baut man Schienen? Und du brauchst Redstone-Birger. Redstone, also für die Schienen auch. Ah, schau hier, neue Rezepte. Ah, jetzt haben wir neue Rezepte für die Schienen und so weiter. Aber gut, wenn ich Redstone brauch, dann nehmen wir noch zwei Stacks Redstone mit. Und dann schauen wir mal nochmal. Was haben wir da? Das sind bloß Waffen, oder? Ist da irgendwas Brauchbares auch drin? Nein. Die sind wirklich auch nur Bauklötz und die sind Sachen mit Funktion, oder? Eine Trichterlore. Weiß ich nicht, was die kann. Was kann eine Trichterlore? Weiß ich, ist aber jetzt auch unwichtig, glaub ich. Da sind's Schienen. Okay, sechs Eisen, ein Stecker. Dann kriegt man, gut, man kriegt wenigstens 16 Schienen raus. Dann tät ich sagen, ja, machen wir uns halt einmal drei Stacks. Ja? Ein voller Stack Schienen. Den Scheißdreck, der mir weg, den braucht keine Sau. Das braucht keiner, das braucht keiner. Den Erdenscheißdreck braucht auch keiner. Das Holz werden wir noch brauchen. Herr Rittaler! Wurstbua! Quasi Gichtbua. Weil von der Wurst heißt's, kriegt man Gicht. Redstone für Antriebsschiene. Okay, aber ich glaub, ich weiß nicht, was eine Antriebsschiene ist. Da wollt, wenn's, was schreit denn da schon wieder so? Muss ich da schon wieder jemandem aufs Maul hauen? Der Phantom in der Nacht. Wo bist denn? Mistviech! Lass meine Pandas in Ruhe! Ich nuss die! Da gehst her! Stirb! Da oben kämpft grad irgendein wütender Typ gegen die Viecher. So. Antriebsschiene. Achtung, Achtung, wir basteln uns eine Antriebsschiene. So. Da ist die. Das ist eine Sensorschiene. Was braucht man da? Steindruckplatte. Das heißt, wie verstehe ich das? Ich weiß schon noch grob, was dieser Redstone tut. Man kann da so Schaltungen machen und mit Hebe Strom schicken und Sachen aktivieren und deaktivieren und sich bewegen lassen. Das wird wahrscheinlich wie ein Schalter funktionieren, wenn's mit der Lore drüber fährst. Nehme ich an, und das sind Antriebsschienen. Was, aus Gold? Und wer hat das letzte Mal gesagt, was möchtest du mit dem Gold? Sonst mach ich dir einen Apfel draus. Ich brauch keinen scheiß Apfel für 20 Sekunden mehr Leben, Alter. Ich brauch Antriebsschienen. Da brauchen wir Gold. Hab ich nicht viel. Gold hab ich nicht viel, Kinder. Da hab ich nicht viel gefunden. Sag ich euch gleich schon, wie es ist. Eine Aktivierungsschiene. Was zum Fick ist das wieder? Wo ist der Unterschied zwischen der Sensorschiene und der Dingsschiene, die wo wir grad gehabt haben? Weiß ich nicht. Aber wir bauen uns jetzt einmal 12 so Antriebsschienen. Okay? Okay. Und dann fangen wir zumindest einmal konzeptionell an, okay? Was ist denn, Alter, was ist denn jetzt kaputt? Was zur Hölle ist das denn? Wir tun da schon wieder sagen mal! Smurf, haust du ab mit dem Schnee! Wir müssen schlafen gehen jetzt, geheißen, damit er mal Tag ist. Ich kann nicht schlafen gehen, ich weiß nicht warum. Den müssen wir die bayerische Sprache einstellen. Es gibt, Bayerisch ist ziemlich schlecht übersetzt. Wir nehmen es aber trotzdem. Da, Bayerisch, fertig. So, mal kurz neu laden, hilft ja sowieso nicht. Währenddessen, wer ist noch da? Prost auf euch. Danke für eure Geduld, auch wenn das momentan so ein bisschen mit, wie soll ich sagen, mit Problemen mit sich geht. Ja, läuft nicht alles reibungslos, ist aber auch nicht so schlimm. Okay? So. So, jetzt schauen wir da mal kurz durch. Storkrampen, Redstone, Waugerl, Eisenstangerl, okay, Eisenbarren, Redstone-Waugerl, was auch immer Waugerl sein sollen. Eichenlaub, Erden. Ganz ehrlich, das ist so furchtbar übersetzt. Ich hab mir schon was gedacht dabei, wie ich Bayerisch wieder ausgestellt hab. Jetzt nehmen wir mal noch die Österreicher. Wo sind die Österreicher? Schweizerdeutsch, Deutsch, Deutsch, Österreich. Vierte. Vierte. Ja, jetzt pass auf. Stream hat sich aufgehängt. Was? Stream hat sich aufgehängt? Müsst's einfach reloaden, das geht dann schon wieder. So, passt. Zurück zum Spiel, Alter. Zurück zum Spiel. Ist heute der Goldborn. Stock. Halt bei uns. Oarenlab. Stoaspitzhacken. Redstone-Stab. Eisengitter. Eisenbarren. Diamantaxt. Stoaschaufel, Stoaschaufel, sagen wir mir jetzt, schreiben wir. Bambus, Schiene, Antriebsschiene. Weißt du, jetzt alles automatisch an. Nice. So, mir fangen mal jetzt an. Und zwar, mein Plan dazu, nein, halt, nein, halt doch nicht. Kann man auf diesen Schienen wieder, kann man die Schienen wieder abbauen? Das ist einmal das Allerwichtigste. Okay, man kann die da auf alle Fälle schon mal nicht verlängern. So, mit was baut man die ab? Weil dann krieg ich wieder geschimpft, wenn ich die mit dem Falschen abbaue. Ich darf jetzt entweder mit dem Hacki oder mit dem Stoahacki abbauen. Okay, da so kriegt man's wieder. Alles klar. Alles klar, passt. Ja, was baue ich denn dann? Also was baue ich dann als Unterbau? Wenn ich das mit dem normalen Holz mach, was ich jetzt auf alle Fälle gleich einmal ein paar Stacks lang mach. Sortieren wir das schön. Ich hätt mehr Holz farmen sollen, hab ich schon gesehen. Ich hätt viel mehr Holz farmen sollen. Aber jetzt haben wir mit drei 64er Stacks, mit denen ich, vielleicht kriegen wir noch einen raus. Ja, nicht ganz. Da kann man schon einmal was anfangen damit, gell? So. Jetzt pass Obacht. Und dann mach ich da. Stop it. Stop it! Okay. So, jetzt pass Obacht. Dann machen wir jetzt einmal so. Dann machen wir so. Und dann ist die Frage, ich muss ja da irgendwie von unten hinkommen. Ich muss ja da irgendwie von unten hinkommen. Alter, du dreckiges scheiß Mistviech, leck mir doch am Arsch, was geht mit dir? Alter, was tut denn da? Was tut denn da so? Der Endersepp! Alter, der Fotzen da unten! Alter, ich weiß nicht, wenn ich Horrorspiel spielen möchte, dann spiel ich Horrorspiel. Weißt, du kannst Shift drucken und dann auf die Blöcke gehen, dann nimmt er so viel wie gängen. Was, was, was? Beim Auseinanderbauen, oder wie? Okay, hab ich nicht gewusst. Kannst du nicht Boarisch, oder was? Ja, der Schmiedi kann schon. Was, Basejumpen, wennst schon am Dach magst? Da brauch ich Gummisoal unten dran. So, wie baue ich jetzt die Treppen da nach unten, ohne dass ich die, müssen die ja von unten bauen? Das ist ja voll behindert. Ja, das ist ja maximal behindert. Was soll denn jetzt da, wie soll denn das jetzt mal? Kruzifix, Alter. Dann bauen wir jetzt da noch einen her. Dann bauen. Achtung, Klassiker. So, das müssen wir schnell wieder weg da, weil sonst wird mein Video wieder gesperrt. Aber mir macht das Viecherzeug, macht's einmal Tag. Moderatoren, wir brauchen Tag. Moderatoren, wir brauchen Tag. Ich werd wahnsinnig mit den Viecher. Was ist das? Ah! Was ist denn das? Um Gottes Willen, Alter! Im Craft-Menü, wenn du zum Beispiel Holzstämme rein tust, dann kannst du mit Shift auf die Holzbretter gehen, dann kriegst du alle. Okay, ich glaub, ich hab's verstanden. Dann macht er gleich einen kompletten Stack draus, wenn ich das richtig gesehen hab. So, wie kommen wir jetzt da am Dümmern auf? Brauchen wir die Erden vielleicht doch? Brauchen wir die Erden vielleicht doch? Werden wir uns Stufen aufbauen müssen, weil's nicht hilft. Du, da werden wir uns Stufen aufbauen müssen. Weißt, ich muss das Spiel genauso mit aller Gewalt lernen, wie ihr es vor 10 Jahren auch habt müssen. Weiß ich nicht. Ah, dieser bombengeile Scheiß Panda, Alter. So, dann machen wir jetzt so. Zackidi, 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 zack. Wie weit haben wir? Ja, ja, gut, da kann man vielleicht schon hinbauen. Pass auf. Da machen wir jetzt so und so und so und so und das so dann nicht. Dann tun wir's wieder weg. Dann machen wir jetzt so. Und dann müssen wir wieder einen unten hin. Und dann so. Und dann müssen wir's erst mal ausprobieren. Ah, nee, da hab ich vorhin. Mein Gott, ich bin so behindert. Ich bin so behindert. Was kann man eigentlich mit dem Schnee tun? Kann man eigentlich mit dem Schnee irgendwas tun? So, aber jetzt werden wir erst mal schauen, was passiert, wenn wir das so machen. Ja, genau, des wollt ich sehn. Des wollt ich sehn, Kinder. Genau so stell ich mir das nämlich vor. Jetzt könne mer eigentlich emol ausprobieren, was dann passiert. Druck Umschalt links zum Verlassen. Was is jetzt? Ah! Also erstens, das laggt ja kaum. Und zweitens, das laggt ja kaum. Und drittens, ja gut, aber prinzipiell, hey, prinzipiell funktioniert. Es is so geil, Alter, jedes Mal, wenn du so vorbeilaufst, ich mag mein Personal Panda. Also die Lore laggt wie Schwein Harry. Trotz, dass der Server so jetzt eigentlich wirklich akzeptabel. Da is ein Boot! Eine Bootsfahrt, die ist lustig, eine Bootsfahrt, die ist schön. So, wie kommen mer da wieder raus, hä? Was man das so? Ah ja, genauso wie mit Shift. Shift rechts, links, da fahren mer jetzt, das lassen mer jetzt da so vier fahren. Ja, das geht wieder net. Das geht wieder net. Geht wieder net, so wie ich mir das vorstell. So, jetzt pass auf. Brauchen mer Trägletten, Trägletten, bauen mer uns wieder Stirn. Dann bauen mer uns jetzt eine saubere Stirn auf, dann schauen mer mal, ob mer da schon was hinpflanzen können. Das kann ich noch net ganz einschätzen, wie weit dass ich da weg sein muss. So, so, so. Und dann, wenn mer eigentlich da schon sind, dann geht's eigentlich in die Richtung. Geht das dann schon? Also ich möcht dann eigentlich da umkehren, so, so. Okay, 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 das schaut gut aus. Alter, das schaut gut aus. Liebe Moderatoren, könnt ihr mal Tag einstellen? Das nervt nämlich ziemlich, wenn's so finster is. Das gefällt mir gar net. Das gefällt mir gar net. Und gibt's eine andere Art und Weise, so eine Stirn zu machen, weil besonders schön is jetzt die auch net, muss ich sagen. Also Schnee kannst du Zitronen. Ja, ich weiß, was du meinst. Gibt's da net eine schöne Art und Weise, das so zu bauen? Das is net schön. Ich sag's euch, es is net sehr schön. Net sehr schön. Ich weiß net. Geh schlafen, Birger, wenn's die Nacht net magst. Ja, wenn ich keine Permission net hab. Wie soll ich denn dann schlafen gehen? Ich darf ja net. So, jetzt müssen wir mal was ausprobieren. Nehmen wir mal so einen Block weg, nehmen wir so einen halben. Okay. Kann man da ja noch hinmachen. Okay. Dann geht's da so runter. Kann man dann da um die Kurven fahren? Stell ich mir ein, die Tatz! Wie baut man das dann da? Da muss man wahrscheinlich schon früher anfangen damit. Seh ich das richtig? Seh ich das richtig, Kinder? Dann muss ich jetzt da abholzen. Das hilft uns alles nix. Du, das hilft uns alles nix. Kommen wir jetzt da jemals wieder auf, ist die Frage. Ja. Müssen wir dabei alles mit dem Dreck voll bauen, weil's eh wurscht is. Ich mein, irgendwo muss der mal der Gerüst hinbauen. Dann machen wir so. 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 Bauen wir noch mehr Dreck. Dreck, Dreck. Und dann machen wir so. Kommt dann das Gleis auch mit runter? Ja. Wieder aufsammeln. Ja, das is schon so eine kleine Sisyphus-Arbeit, gell? Das is schon so, so einfach is das net. Du, so einfach is das net. So, machen wir so. Was is denn jetzt wieder? Jetzt beamt schon wieder das Zeug zurück. Server kackt. Server kackt. Haben wir so. Haben wir jetzt da auf der Linie mit dem Wasser? Ja. Dann tät ich sagen, fahren wir ein bissel nach vorn. Das wär der erst gegangen. Das werden wir aber ausprobieren müssen wahrscheinlich. Dann bauen wir uns da so eine Treppe her, tät ich vorschlagen. Zack, zack, zack. Zack, zack, zack. Zack, zack, zack. Zack, zack. Zack, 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 zack. Dann kommt man da zumindest einmal auf. Dann gehen wir jetzt einmal da auf, dann probieren wir das mit der Lore aus. Dann werden wir ein bissel umeinander düsen, ein wenig umeinander düsen, ein wenig umeinander düsen und dann schauen wir mal, ob wir da vielleicht net sterben. und ob ma da so um Kurven umikimmt. Ich hab das noch nie ausprobiert. Also ich hab das mit Sicherheit schon einmal ausprobiert. Vor 10 Jahren, ja, genau, das ist das, was ich mir denk. Und dann ist die Frage, ob das Ding dann lang genug gradaus fahrt. Das ist mei Hauptsorge, dass ma da genug Schwung haben. So, zack. Ich kann ja immer ein bissel nach vorn drücken. Wer hat da grad mit Geld geschmissen? Ich hab's genau gesehen. Hab wieder nicht gescheit aufgepasst. Entschuldigung. Okay, es geht! Nein, nein, gib mir das! Nein, nicht einsteigen! Ah! Hab ich gefallen. Ja, hilft nicht, aber es funktioniert. Wie kann ich das jetzt wieder nehmen, das Ding? Ja. Wie kann ich das wieder nehmen? Wie kann man das wieder nehmen? Bau einen Schnee mit der Schaufel ab, was passiert dann? Währenddessen schreibt mir bitte jemand, mei Lore liegt noch unten. Ah, I see what you did there. Ein Schneeball! Ein Schneeball. Ja, es laggt halt wie Schweineharry, aber ist ja wurscht. Öfter draufhauen, okay. Mit was ist wurscht, oder wie? Also auf die Lore öfter draufhauen, mit was ist im Prinzip wurscht. Okay. Ja, ist ja jetzt halt auch nicht so tragisch, dann springen wir. Wir fahren sowieso von da gradaus, also wir fahren noch ein Stückel gradaus, da die Vorstellung. So. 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 Und dann machen wir so. Und irgendwo da geht's dann, ja, wir müssen noch weiter gradaus, weil sonst fahren wir da unten ins Wasser rein, das mag ich auch nicht. Das will ich auch nicht. So, so, so. Sehr schön. Sehr schön. Und jetzt dann schräg da oben, dann unter Tage und dann bis da hinten zu den Bäumen. Ja, das ist der Plan. Damit man schnell da wieder zurückkommt. Brrrt, da kann man dann quasi hin und her fahren. Das ist so quasi das Ziel dahinter, was ich mir so vorstell. Ob das super toll ist oder nicht, das kann ich jetzt auch noch nicht sagen. Aber das werden wir rausfinden. So, jetzt springen wir erstmal da runter, ein bissel suizidgefährdet und dann da rauf. Oh, da liegt noch ein. Wo kommt denn die zweite Lore her? Ich hab bloß eine gebaut! Ich hab doch bloß eine gebaut! Ah ja, muss man schon ein Werkzeug nehmen, damit was geht. So, und jetzt müssen wir da viere, seh ich das richtig? Dann bauen wir den Scheißdreck da einmal ab. Später bin ich bloß wieder, aua. Später bin ich bloß wieder zu faul dazu. Ah, muss alles seine Ordnung haben. Es muss alles seine Ordnung haben. Was hat's denn jetzt wieder zerrissen? Hey, wehe, irgendeiner von euch kleiner Spacken da lässt meine Pandas explodieren. Dann gibt's echt Ärger. So. Wie heißt das Format? AMSR, ASMR, irgendwie so. Minecraft ASMR. Best Game ever! So. Dann brauchen wir wieder unser Dreckgerüst. Dann haben wir ein bissel ein Dreckgerüst her. Was haben wir da? Herr Feuer mit Feu, Feu. Vergelt's Gott für den Zwickel, habe die Ehre, Meister, habe die Ehre, Herr Feu, Feu. Herr Feu, Feu, Herr Feu, Feu. So, wie weit müssen wir eigentlich? Machen wir so, so, so. Dann bauen wir uns ein bissel da viere und dann müssen wir wieder Stufen runterbauen. Haben wir noch nicht rausgefunden, gell? Gibt's eine schöne Art und Weise, da Stufen zu bauen? Für so eine Lore? Ich weiß ja nicht. So. Und gleich wieder zurück aus. Nein, nicht mit dem Hacke. Brauchen wir das Ding. Die scheiß Schneebälle brauchen wir jetzt dabei auch nicht. Dann machen wir so. Geht's weiter. Der Haas schreibt, nein. Also, warum rennt denn da unten ein Schneemann? Was ist denn das? Was gibt's da für einen Blödsinn in dem Spiel? Ein Schneemann mit einem Ding auf. Den schauen wir später an. Den schauen wir uns später an, Kinder. So, jetzt machen wir da hier so, zack, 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 zack. Und dann haben wir eigentlich eh schon bald wieder fertig. Mei Schaufel sagt auch bald, habe die Ehre. Dum, dum, dum. Oh, runnergefallen. Runnergefallen! Mein Gott, nein. Mal, bau halt jetzt. Komm. So, wunderschön. Wunderschön. Vielleicht kann man dann einmal von woanders aus bauen. Jetzt pass Obacht wieder. Mister Pixelwix, warum, wenn Donation Sounds aus sind? Alter, du geiler Hund, merci für das erste Single, mach weiter so, bist echt der beste Streamer EU West. Blatt, Kuss aufs Auge, Brudi. Mister Pixelworks, da jetzt wahrscheinlich das mal übersetzen. 25 Euro sind zu viel, du weißt, das ist mir allerdings eine Ehre. Es freut mich so, so, so sehr, dass euch das Lied taugt, ohne Scheiß. Es kommt allgemein sehr gut an, wenn man alle Plattformen mitnimmt, dann glaub ich, haben wir über 100.000 Streams. Also YouTube, Spotify, Apple, Deezer, Amazon, iTunes, et cetera, et cetera. Vielen lieben Dank, Leit! Dankeschön! 25 Euro sind dennoch zu viel. Um einiges zu viel. Auch an alle anderen, die gern mit Gold in den Raum schmeißen. Aber merci dir natürlich. Was soll ich denn sagen? Brudi, was soll ich sagen? So, wie komm jetzt ich jemals da hin, wo ich eigentlich hin möcht? Müssen wir weiterbauen. Weiterbauen! Weiterbauen! Da ist ein Delfin! Gib mir die Schaufel, nimm die Schaufel. Nimm's Schwert. Delfinschnitzel! Er ist so cute. Gibt's da irgendwelche Viecher, die nicht cute sind? Schau da noch. Schau da noch. Und die springen sogar! Das ist wirklich, also. Kann man mit dem was tun? Also ich mag jetzt nicht aus Versehen zuhauen, ja? Ich mach, warte, dann machen wir so. Oh. Das wollt ich eigentlich auch nicht. Oh, hab ich das eigentlich schon hergezeigt? Hat das eigentlich schon jeder gesehen? Hat das eigentlich schon jeder gesehen da oben? Nicht? Habt ihr's jetzt gesehen? Masterpiece. Ich mag ihn. Alter, das ist so eine schöne. Das ist so ein schönes, beruhigendes Spiel, oder? Und alles schaut so ultra cute aus, dass ich, oh. Was war denn das? Was war denn das? Alter, was war denn das? Was, warum schreien da? Was war denn das? Was war denn das? Das war doch eine Mieze. Das war doch eine Mieze! Da ist eine Mieze! Mieze! Und, ja, wieso sagt mir keiner, dass es im Spiel Mizis gibt? Was bist denn du, Alter? Wo kommt der jetzt her? Spiel, du machst mich fertig, ich bin total überfordert. Ich hab so viel keine Ahnung, ich fühl mich wie ein Vierjähriger. Bombengeil! Bombengeil, Alter! Wo ist die Mieze? Mieze! Wo ist die Mieze? Was tut denn die Mieze? Wieso fällt denn aus ihr Holz raus? Wieso tut denn die holzeln? Was tut denn die? Ich sag das, wie die echte Mieze, die kreit ins Holz, das Mistviech. Du Arschloch! Was gib ich dir zum Essen? Was gib ich dir zum Essen? Deine Mieze! Okay! Schau so. Wieso? Wieso haben da überall Mizis? Ich bin ein verrückter Katzenmann. Ich schmeiß aber jetzt mit Mizis. Mit Fisch. Wir kriegen einen Fisch. Chris the Heart. Merci für die Mitgliedschaft, Alter, ab in den Chat. Aber dritt her, Chris the Heart. Und wer ist da dahinter wieder? Der Lacher, vergesst nicht über den Drilling. Mein Gott, das Spiel ist Version 15 und jeder von euch schaut ihm zu, wie er sein Gerüst nur aus Dreck baut und nicht einen Bambus nimmt. Wieso sagt mir das keiner? Woher soll ich's nie wissen? Woher soll ich das wissen? Man kann aus Bambus ein Gerüst bauen. Ist doch gelungen. Der Cake ist, was bist du? Ich glaub, da fliegt doch die ganze Zeit irgendein unsichtbarer Penner von meine Mods umeinander, der mir die ganze Zeit irgendeinen Scheiß umeinander steht. Stimme zu. Original O-Ton, jede Katz. Da passt scho. Du konnst da fei aus Bambus und Schnierl, Spinnenrob, a Gerüst bauen. Das konnst von unten her auf und abbauen. Wieso sagt denn mir das keiner? Wieso sagt denn mir das von euch keiner, ihr Popo-Menschen? Und Mods, jetzt hört's endlich auf, mei Bude mit irgendwelche Viecher da voll zum Scheißen! Weg mit dem Scheiß! Weg mit dem Schneeball, ich mag den net haben! Wo ist die Mieze? Wo ist die Mieze? Wo ist die Mieze? Wo ist denn die Mieze? Na, da mein ich, werden wir mal ein Fischerl fangen müssen. Ich hab doch irgendwann einmal eine Angel gehabt. Was, sag mal, was ist denn da eigentlich kaputt? Kommt der Blitz? Blitz ist erzeugt worden. Stemmo, hau ab jetzt! Was zum Teufel bist denn du? Das ist ein Höhlentroll! Lass ja mei Mieze in Ruh, Höhlentroll. Das ist ein Eisengolem! Bringt mich der jetzt um? Lass mich in Ruh! Schwimm! Oh, das ist schon brocher Hieb. Was ist das? Was tut denn der? Kann der auch was? Was ist dein Problem, Eisengolem? Wer wirft mir die ganze Zeit so einen Scheiß her? Kann man das mal bitte unterlassen? Ich tät gern weitermachen. Was ist denn das da? Du, das Viech jetzt weg da. Was droppt denn der? Der droppt eh nix, so scheiß Blärmi, Alter. Holzhacke, warum hab ich überhaupt eine Holzhacke? Tu es weg! Das mag ich haben. Was ist das? Was ist das? Mohn? Was ist das? Mieze! Ich hätt so gern was gefischt für dich, aber ich werd die ganze Zeit belästigt von irgendeinem Scheiß da. So, jetzt lassen wir das alles da, lassen wir den Scheiß da liegen. Wir bauen jetzt weiter! Ich hab keine Schnur. Hab ich eine Schnur? Schau mal, hab ich eine Schnur? Ein Faden. Da, eins Faden hab ich. Eins Faden. Schneeball. Schneeball zusammen tun. Schneeball, Schneeball. Kommen da wieder bloß 16 Schnee. Weg mit dem Schneeball, gib mir einen Faden. Ich brauch einen Faden. So, wir bauen jetzt ein Gerüst. So. Keine Ahnung, wird schon in der Anleitung stehen. Was haben wir da? Haben wir auf alle Fälle mal Angel. Wie schaut denn ein Gerüst aus? Ich hätt jetzt gern ein Gerüst. Ein Gerüst hätt ich gern. Zefix. Ich find keins. Ich find kein Gerüst. Wo ist da ein Gerüst? Ist das ein Gerüst? Nein, das ist ein Eisengarder. Ein Eisengarder. Wie baut man das? Dritt, was geht da bei dir, was bei dir, Babypinguin? Bei mir ist Seite 4 oben mittig. Ah. Schau hi. Da schau hi. Da schau hi. Mei, dieser scheiß behinderte Schneeballdreck. Weg damit. Weg damit. Okay. Da werd ich jetzt mal kurz experimentieren müssen, ne? Währenddessen stecken wir unser Zeug mal wieder weg da. Das Eisengarder brauchen wir jetzt auch nicht. Ja, aber ich hab keinen Platz im Inventar. Was ist denn das da? Eisenbarren, Eisenbarren. Warum kann ich das nicht stacken? Weil es 64 schon sind, Birger, du Depp. Birger, du Depp! Ein ganz pur ein Depp! So, jetzt pass mal auf. Wie soll das jetzt funzen? Okay, was ist jetzt da der Vorteil von dem Ding? Aha. Ich verstehe nicht. Wie kommt man jetzt? Was genau kann das Gerüst? Man erkläre mir, was das Gerüst kann. Was zur Hölle passiert da? Ich sag das, wie es ist, ich check's nicht, was soll das sein? Ich möcht nach oben bauen. Nach oben. Warum hab ich die ganze Zeit so einen Scheiß da? Warum hab ich die ganze Zeit so einen Scheiß da? Wer ist denn das? Wenn das irgendjemand von den Moderatoren ist, der mir da irgendeinen Scheiß herpflanzt, stop it! Das kannst von unten aufbauen. Das heißt, ja, okay, okay. Okay, das is cool. Das is cool. Die Firma dankt für diesen Tipp. Alter, was is denn jetzt passiert? Da is a Stickel abgefallen! Da is a Stickel abgefallen! Na, gehn ma schnell obi. Mache ma schnell so. Wieso klappt das denn jetzt wieder net auf? Laggt's wieder. Sag's, wie's is. Und dann schwimme ma einfach wieder auf. Schwimme ma einfach wieder runter auf. So. Und dann werre ma mir, jetzt pass auf, das muss ich jetzt gleich mal da ausprobieren. So, da haben ma jetzt da das Gerüst. Das bauen ma jetzt, wo bauen ma das jetzt hin? Da. So, dann haben ma da. Und dann mache ma jetzt da mal so. Und dann kenne ma da weiterbauen. Das is, vielleicht hätt ich schon die ganze Zeit von der Seite hinstellen sollen, dann wär's vielleicht einiges einfacher gewesen. Mache ma jetzt so. Ey, wieso fallt's jetzt da auf einmal abi? Was is das wieder? Minecraft Logics, Alter. Minecraft Logics. So, das kann ich jetzt da nach unten bauen, oder? Versteh ich das schon richtig? Offensichtlich. Ich möcht ja nach unten bauen. Net von unten bauen, sondern nach unten bauen. Und wenn ich jetzt hergeh und hack ich das da zusammen, dann müsst da eigentlich alles abfallen, oder? Ja, gut, passt schon. Passt schon. Ja, ich mein, ich hab's schon verstanden. Warum sich das jetzt da runterbaut, was? Das Spiel is mir zu, Alter. Das is zu viel. Das is einfach zu viel. Ganz ehrlich, gefällt mir net. Na? Na? Gefällt mir net. Na? Da nimm ich lieber en Dreck. Sag ich dir, wie's is. Da nimm ich lieber en Dreck. Hast gehört? Ja, schön, geht schon besser. Gehn ma jetzt da mal so weiter. Momental, Babental. Da, schau her, wie zicki-zacki, dass die. Okay, aber inflationär sollt man net benutzen. Was haben ma jetzt da? So, wunderschön. Oder vielleicht auch doch net so ganz wunderschön. Man unterlasse den Angelhaken, Herr Minger. Schleichen Sie sich. Stop it. Wo bist denn jetzt? Da is, da haben ma. So. Jetzt kenne ma ja dann gleich von herunten bauen. Dann brauche ma das geschissene Gerüst nimmer. So, wunderschön. Herr Minger TV, das werd Ihnen jetzt natürlich gar net gefallen, aber ich werd da sauber. Was is denn das? Was is das? Oh, Fischi! Fischi, Fischi, Fischi. Wer immer das da hergeworfen hat, merci, ich glaub, es war der Minger. Oder der Schuczynski oder der. Ich weiß net, wer es war. Ich weiß net, wer es war, aber merci. Jetzt bauen ma da schnell mal den Scheiß da ab da. Mache ma jetzt schnell mit der Hand, weil's sowieso net hilft. Ich hab kei Schaufel mehr, beschwert euch net. Dreck, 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 der Dreck. Was is denn das wieder für ein Blödsinn? Warum geht denn das wieder net gescheit, wenn ich da herin bin? Meine Güte, that game. Also ein paar so. Was war denn das wieder? Was is jetzt denn schon wieder für ein Blödsinn? Stop it. Stop it, please. Warum kann ich da jetzt nix hinbauen? Meine Güte, Alter. Wer macht denn da so komische Geräusche? Was tut denn der Delfin in der Mauer drin? Spiel! What is happening? I don't get it. I don't get it. Wenn ich schwimm, baue ich langsamer ab. Okay. Macht sogar irgendwo Sinn. Aber auch nur irgendwo. So, jetzt schwimme ma da hinten, da hab ich nämlich noch ein bissel ein Gerüst umeinander liegen sehen. So. Delfini! Dann gehn ma mal zur Mizi und geben ihr mal ein Fischi. Ein Fischi. Fischi, Fischi. Mizi! Mizi! Mizi, warum stehst du in der Greissack drin? Was sagt der Mizi in der Greissack? Miau! Mizi, hab ein Fischi! Fortschritt erzielt. Oder, beste Freund? Ja, die Mizi is mei bester Freund, oder? Aber die Mizi macht ab und zu auch gerne mal Miau. Miau, und der Panda liegt daneben und macht ein bissel en Breakdance, Alter. Jetzt hört ma die Mizi. Was kann die Mizi? Was kann die Mizi? Nein, das war, Alter, das wollt ich net. Ich mag die net hauen. Was kann die? Die sitzt jetzt da. Dei Tierliebe is unfassbar. Sie mag sägen. Rest in peace, rest in pieces, Mizi. Was tut die jetzt da, die Mizi? Kann die was? Die arbeitet, offensichtlich sitzt sie sich hin, wenn ich so mach. Miau. Ja, is ein guter Witz. Ja, is ein guter Witz. Wenn sie mit dir mitläuft, haben Creeper Angst vor Katzen. Das ist doch eine ganz nützliche Sache. Aber Mizi, du bleibst lieber mal da sitzen und bewachst den Eingang mit die zwei, was auch immer die zwei Idioten deren. Schaust du an? Schaust du an, was deren se? Was deren se? Schaust du an, Idioten. Alter, wie unsere Katzen auch. Aber ganz genau so. Wenn du ihnen dann was zum Fressen gibst, dann hauen sie einfach ab. Nachdem sie gefressen haben. So, Kinder, wir müssen ein paar Gleiserl verlegen. Ein paar Gleiserl. Bitte, danke, haben Sie bitte vielleicht ein paar Gleiserl? So, jetzt pass auf, da legen wir jetzt nämlich gleich mal die Gleiserl bis da oben. Bis oben ins Viech. Warum geht das nicht? Ja, geht schon. Passt schon. Ah, Schildkröten! Ihr setzt mir doch die Viecher da zfleiß vor die Nasen her, damit ich da irgendwelche Viecher entdeck und mich nimmer auskenn vor lauter Awesomeness. Alter, wie die Schildkröten ausschaut. Ja. So, und jetzt gehen wir da auf. Und dann haben wir mit unserer Lore dabei, ja, die haben wir dabei. Lore haben wir dabei. So, jetzt pass auf. Und dann düsen wir da Vollgas runter und dann schauen wir, ob das funktioniert. Ja, man muss ja das immer mal schrittweise testen. Einen Schönheitspreis gewinnt das nicht, das sag ich dir schon. Da müssen wir uns schon noch irgendwas rundrum einfallen lassen. So wie das, wie diese abgestuften Dinger oder vielleicht die flachen Teile unten eine, damit das nicht so eckig ausschaut da. So, jetzt pass auf. Gehen wir jetzt da her. Machen wir so, machen wir so und dann fahren wir mal. Düs! Düsi, Düsi! Ja, es laggt halt einfach so krass. Ja, obwohl, es geht sogar einigermaßen, es geht sogar einigermaßen. Hui! Ja, ich würd sagen, funktioniert, oder? Ach, jetzt hab ich mich sauber verschluckt. Ah, Schmerz. Es funktioniert, Kinder, wer ist denn überhaupt da? Mister Snooze Bene, habe die Ehre. Nee, was tust du da schon wieder? Was tust du da schon wieder? Diamantschaufel, Effizienz 2. Du tust mir schon wieder bescheißen. Geh weg, das muss ich mir alles selber zahlen. Ich mag nix, ich mag nix von meiner Community geschenkt kriegen. So gut wie es geht. Aber merci dir. Mister Snooze Bene, wie hast denn du überhaupt so schnell das ganze Zeug da zusammengebracht? Das tät mich interessieren. Wer haut denn da mei Galore? Lass mei Galore in Ruhe! Ja, ich hab keinen Platz im Inv. Da kriegt Schneeball rein. Nehmt Schneeball rein. Irgendjemand hat mir Schneeball ins Gesicht geschmissen. So. Mister Minger, Mister Sumczynski, Mister Snooze Bene, Mister Creep Legend. Vergelt's Gott. So, weiter im Programm. Wie funktioniert, hab ich schon wieder Galore gesagt. Ich sag immer Galore, ich Vollidiot. Ich weiß nicht, was ist. Ist ein Galore nicht ein scheiß Schiff? Verdammt! So. Stop it now. Go away! Go away! Go away! Was ist das da? Holzzaun, brauch ich nicht. Ich möcht jetzt halt gern wissen. Jetzt pass auf. Spitzhacke, geht's mit dem Hacke oder mit dem Spitzhacke besser? Mit dem Spitzhacke geht's schneller weg. Eine Galeone ist ein Schiff. Was ist eine Galore? Gibt's eine Galore überhaupt? Gibt's das Wort Galore überhaupt? Jetzt schauen wir auf Google Bilder, was eine Galore ist. Und das schau ich lieber zuerst vorher, wenn nicht, dass Depp kommen. Moment. Galore. Was ist das? In Hülle und Fülle. Was? Bilder. Galore. Was zur Hölle, wie komm ich auf Galore? Moment, Monitoraufnahme. Da, das kommt, wenn ich Galore eingeb. Was soll das? What the fuck? What the fuck is a Galore? Wie kummen auf das? Galeere heißt's! Wie kummen auf Galore? Sag mir sofort, wie ich drauf kumm, dass ich Galore sag. Da kommt a Frau raus. Wo heißt a Galore? Da bin ich mir jetzt nicht so hundertprozentig sicher, ob da a Frau rauskommt aus der Galore. So, was tust denn du? Ich möcht jetzt gern. Kennts ihr euch jetzt da einmal verziehen? Fix mache, ich muss a Loch graben. Wer hat denn da sein Haus gebaut? Das ist em Minger sein Haus. Ist übrigens gar nicht schlecht ausschaut. Das ist a sehr, sehr, sehr schöner Flat-Dings. Aber du, ich muss da einmal a Loch eingraben. Ich hab mir trotzdem einfach die Schaufel hergeworfen. Ja, hilft eh nicht. Dann, los geht's. Dann los geht's. Jetzt pass auf, jetzt muss ich da mal schnell schauen, wie wir das bauen müssen. So, zack, zack, zack. Ja, dann müssen wir jetzt einfach so stufenweise da oben bauen. Alter, wie geht denn die Schaufel ab? Bist du deppert? Warum kann ich denn da jetzt nichts mehr bauen? Was ist denn was ist denn das? Was ist das? Was ist denn das? Granit oder was ist denn das? Seh's nicht. Jetzt wart einmal. Was hat denn da jetzt so gesummt? A Bienchen an der Angel. Nice. So, jetzt mir gaff. Machen wir jetzt so, machen wir so. Passt. Da müssen wir uns jetzt a bissel runnergraben, aber bloß a bissel. Hä? Was hat's denn jetzt wieder zerrissen? Mein Kruzifix, Leute, was ist denn da los? Was zum Teufel ist denn da los? Sag. Dann machen wir jetzt da so. Okay, das ist auch noch in Ordnung. Und so. Und hoppala, und so. Und ich glaub, dass wir das dann mit Holz auch lassen können. Da sparen wir ein wenig Holz. Was tut denn da so? Hört jetzt einmal auf! Und dann, mein ich, müssen wir da, den müssen wir auch noch wegmachen, weil sonst kann man da runterfahren? Jetzt wart einmal. Und dann legen wir's mit Steinen aus. Du brauchst a Spitzhacken, das ist Granit. Ich hab's dann schon, ich hab mir schon gedacht, jetzt, das hat a bissel leicht a andere Farbe wie das da. Hab's jetzt in der Finstern unten nicht gescheit gesehen. Was zur Hölle? Was das für ein Scheiß gibt? Fledermaus, Bienchen. Ist egal. Mir brauchen hier eine Unterwasserbahn. Ich hoff jetzt einfach, dass wir, haben wir wieder tief genug. Ist das in Ordnung? Haben wir wieder tief genug? Möcht ihr jetzt einmal aufhören, mir die ganze Zeit irgendeinen Scheiß herzuwerfen? Das war voll toll. Dann können wir vielleicht auch noch ein Hauseck weiter. In dem Leben. Machen wir jetzt so. Oh mein Gott, verzieht euch jetzt halt einmal da! Fix mache! Wann meine Fackeln überhaupt hinkommen? Wieso kann ich noch keine Fackel hinstellen? Ich möcht a Fackel hinhängen. Hallo? Ich möcht a Fackel hinbauen! Leute, wo kommen eigentlich die Leute her, wenn Whitelist aktiv ist? Kann mir das jemand sagen? So. So. Wie tief müsst man da? Wie tief müsst man da? Ich würd sagen, bis da oben. Das tun wir. So, dann machen wir so. Wieso geht? Ah ja, geht schon. Braucht aber bloß ein bissel. Braucht aber bloß ein bissel. Wo ist meine Fackel? Wieso kann ich da keine Fackel hin tun? Jetzt pass Obacht. Jetzt pass Obacht. Und jetzt sind wir auf der Ebene, wo ich hin möcht. Jetzt sind wir auf der Ebene, wo ich hin möcht. Jetzt brauchen wir doch mehr Spitzhacke, mein ich. Und dann graben wir einfach die ganze Zeit geradeaus, bis wir in dem scheiß Dschungel sind. So. So, kann mir jemand sagen, warum ich da. Ah ja, geht eh. Geht eh! Was hast du für ein Problem, Birger? Was hast du denn? So. Wunderschön. So, jetzt ist natürlich die Frage, wie dermaßen. Was, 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 was? Jetzt musst oft aufpassen, Birger, weil's dann gleich ein Creeper einsteigt. Du hast das deine rechte Hand ausgewählt, musst die Fackeln da ausseh tun. Ja, mit Rechtsklick kann ich doch, mit Rechtsklick kann ich doch, also wenn ich zumindest ein Werkzeug in der Hand hab, kann ich auch Fackeln stellen. Das ist ja alles gut. Alles gut! Oha! Wir haben eine Höhle entdeckt. Okay, da fahren wir einfach eiskalt durch. Da fahren wir eiskalt durch. Stellen wir unser Galore. Ich weiß schon, es ist kein Galore, lass mich in Ruhe. Ich hab so viel Scheiß dabei, den Scheiß da brauchen wir jetzt dabei net. Gib mir Stoiner! Stoiner brauch ich! Gib mir the stone. Give me stone. Give me the stone. Ja, das is doch gut. Ja, das bauen wir jetzt einmal provisorisch da her. Und offstream werd ich das sauber ausbauen und mir da hinten ein riesendrum Baumhäusl hinbauen. Ist das was? Ich bin mir nicht sicher. Wir werden's sehen. Kannst mit Glas verkleiden, das schaut geil aus. Das stimmt. Und dann sollt man's eigentlich, boah, leck, jetzt hast du mir auf was gebracht. So, hoffentlich fahren wir mich nur durch einen See oder so. Benny Meier, Birger, du brauchst nur Redstone-Fackeln. Was sind Redstone-Fackeln, Alter? Was sind fucking Redstone-Fackeln? Ich weiß nicht, was die deren. Dann machen wir jetzt einmal so. Dann machen wir so, machen wir so, damit's da dabei hell ist. Dann müssen wir sowieso heim. Weil die mit dem Stoahacke kommen wir nimmer weit. Weiß nicht, seht ihr das unten links? Ja. So, wunderschön. Das ist Minecraft ASMR. ASMR. Was auch immer, was heißt denn eigentlich ASMR? Oder heißt's AMSR? Wie heißt's denn eigentlich? Ich weiß doch selber nicht. Auf alle Fälle krieg ich beim Vogel, da hat's so viele schöne Geräusche gegeben, was die Leit, sie nehmen auf, während sie fressen wie die Schweine. Redstone-Fackeln geben a Redstone an. Was, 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 was? Die sind rot. Birger, wir kommen mitspielen. IP im Dings unten. Aber währenddessen der Stream läuft, schwierig, weil's so krass laggt. Das werden wir erst noch mal austarieren und austüfteln müssen, mein ich. Bis wir das, ASMR heißt's. Und was heißt das? Ich brauch definitiv mehr Fackeln. Ich hab noch 18 Stück. Ja, das geht schon noch. Brauchen wir noch mehr Fackeln. Weißt du, was ich brauch? Jetzt pass auf. Müssen wir uns schnell heim teleporten. Teleporting after 2 seconds. Moment. Bzz. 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 Wieso port's mich nicht heim? Lag wahrscheinlich. Müssen wir ein bissl warten. Machst du wie normale Fackeln, nur mit Redstone. Okay, verstehe, also Stecker und oben drauf Redstone. Das können wir ja mal auf die Schnelle ausprobieren, aber wir müssen jetzt da erst einmal unser Inventar leer kriegen. Mit Scheißdreck, den wir nicht brauchen. Brauchen wir nicht. Holz lassen wir da, Stecker lassen wir da. Den Scheiß brauchen wir nicht, den Scheiß brauchen wir nicht. Eimern brauchen wir jetzt nicht. Redstone behalten wir uns fürs Erste. Eisenhacke behalten wir uns, scheiß Blärme brauchen wir nicht. Das dunkle Holz braucht man nicht. Okay, es laggt schon wieder wie Sau. Ich hätt wahrscheinlich nicht sagen sollen, dass man sich einloggen kann. Entschuldigung, kann man nicht, erst wenn der Stream gar ist. So, das ganze Holzklump, das lassen wir da auf der Seite. Fischi tun wir da rein, Stecker lassen wir da, das Gerüst brauch ich auch nicht wirklich. Werkzeug, Andesit, Andesit my ass! Bambus brauchen wir dabei auch nicht. So, jetzt haben wir ein wenig einen Platz. Was zur... Was zum Fick ist das? Ein Kugelfisch? Der ist giftig? Corona-Fisch! Hinfort! Was kann ich mit dem? Jetzt hab ich einen Kugelfisch. Herr Benedikt, Herr Albert! Habe die Ehre im besten Squad der ganzen Welt. Ab in den Chat, Herr Albert. Habe. Und irgendjemand hat grad, warte mal, irgendjemand hat da grad einen Zwickel da lassen. Der Sebiland! Kannst deinen Schwollschädel auf die rechte Seite schieben. Das ist eigentlich gar nicht so dumm, gell? Warte mal. Blub. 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 So, bin ich schon wieder da. Bin ich schon wieder da. Dann könnt ihr nämlich den Chat lesen. Ha! Schlauer Sebiland, vergelt's Gott für den Zwickel, Brudi. Ist für Zaubertränke. Was man nicht alles findet, aber den brauchen wir jetzt halt auch nicht. Zaubertränke brauchen wir jetzt nicht. Kugelfisch, so, Kugelfisch. Wo sind wir? Wo wollt man eigentlich hin? Wo wollt man Spitzhacken holen? Wo waren meine Spitzhacken von vorher? Die zwei Eisenspitzhacken, die behalten wir noch. Das ist ein gutes. Das tun wir weg. So, haben wir noch irgendwo Spitzhacke? Ein gschissenes, da haben wir noch zwei Fackeln umeinander liegen. Die nehmen wir auch mit. Miau, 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 miau. Schau dir die Mizio. Oh, Mister Hirschpoint, ASMR ist gleich Autonomous Sensory Meridian Response. What the fuck, Alter? Da sag ich lieber aa ASMR. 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 So. Gockelhahn! Der Gockelhahn is aa da! Ja, der Gockelhahn is da, Spiel is durchgespielt, habe die Ehre. So. In mei Baumhaus, wennst kummst, dann wirst nur von Viecher angeschrien. Best Baumhäusl ever. Best Baumhäusl EU West. So, jetzt muss ich aber da wieder oben, dann müssen wir hacken. Oben. Das is so geil. Das is so geil. Was da? Reisinger, jetzt huckst. Was, was, was? Jetzt huckst bald über die Donne. Das stimmt. Was tut denn da so? Was tut denn da schon wieder so? Aha, da lauft wieder irgendein unsichtbarer Zigeuner umeinander. Hab dich schon gesehen. Hab dich schon gesehen. Dein komisches Schwerterl hab ich schon gesehen. Du Zipfel Adam, du. Du Zipfel Adam, du. Schau, dass du dich schleichst. So. Also, wir fahren quasi da so runter, so brm, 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 brm. Da machen wir dann später ein Glas rundum. Das ist gut. Und auf was mich du gebracht hast, das wär cool, wenn wir durch so einen See durchfahren. Ja, da wo wir dann, wo wir Glas rundum machen, das wär cool. Das wär sau cool. Aber dafür müssten wir, da müssten wir eigentlich fast selber einen See anlegen. Und das werden wir offstream machen und da brauchen wir mehr Leut. Kinder, da brauchen wir mehr Leut. Also entweder laggt der Server schon wieder wie die Sau oder ich kann da nicht abbauen. Haben wir da wieder? Herr Albert! Komm aus Hartkirchen, das ist bei Eicherdorf, kennst du das? In Eicherdorf wohnt so die eine oder andere Ex-Freundin, ja. Dementsprechend toll finde ich Eicherdorf. Aber ja, ich kenn Eicherdorf. Vergelt's Gott, Alter. Erneut, du bist doch grad Mitglied geworden, oder? Ja, freilich bist du grad Mitglied geworden. Der Limi schreibt, hat was von WoW, wenn man von SW nach IF fährt mit der Tiefenbahn. Jetzt weiß ich, was mit Ironforge und Stormwind. Stimmt, Alter. Stimmt. Bloß, dass wir vom Baumhäusl zu Baumhäuslhausen fahren. Oh, erst Hacke ist durch. Tschüss, das Snooze-Beni tut. Das Snooze-Beni baut für mich. Bau! Bau zu! Ich unterhalt mich dabei mit den Leuten. Bau! Bau zu! Ja, ich setz Fackeln, du baust. Los geht's! Oh, warte, warte. Warte. So. Moment. Ich mach das schon. Ich mach das schon. Das mach ich so. Das passt schon, wir müssen da so ein Wegerl bauen. Ja, das ist gut. Hau hin. Hau hin den Shit. Hau hin den Shit. Jawohl. Moment, ich setz da noch ein bissl Fackel. Fackel da, Fackel gut. Was haben wir denn da eigentlich alles? Seit wann wächst denn da in einer Höhle ein Gras drin, Alter? Bau viere, was du stark bist. Was tust du denn? Snooze, bitte! Jetzt hast du grad Vollgas gegeben, vorher war's klar. Nicht so hoch. Oder baust du die Kohlen ab? Baust du die Kohlen ab oder was tust denn du? Saufst du? Snooze, bitte, bist du besoffen? Kommt er schon. Haben wir's schon geschafft, ah? Jawohl! Viere bauen, viere bauen, viere bauen, Fackeln setzen. Los geht's. Ich stopf dabei die Löcher aus da hinten. Das ist wirklich alles erreicht. Du brauchst in Minecraft nur noch anschaffen, fehlt sich nix. Du, da fehlt sich nix. So, passt schon. Snooze, Beni, bin gleich da. Bin gleich da. Bin gleich da. Ich hab schon gesehen, ich muss aber beim nächsten Mal ja Diamantwerkzeug machen mit Verzauberungen. Ja, ich wollt eigentlich mit euch miteinander in das Spiel hineinwachsen, aber mir wird ja eh alles hergeschissen und ihr kennt das alle, aber ich kenn's nicht. Also ich kenn kein, ich bau jetzt da mal das Zeug ab. Was bei mir dauert das halt einfach ewig, ist eh klar. Weißt, ist eh, ist eh. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Das stopf ich. Was jetzt wieder? Jetzt laggt's wieder wie Sau, oder was? Was ist jetzt? Na, geht schon. So, dann mach ich zu. Weiter geht's. Weiter geht's, Kinder. Oh, müssen wir wirklich durch den Fluss durch? Das war super. Muss ich ein Glas holen, seh ich das richtig? Wie weit haben wir denn überhaupt? Grad einmal einer nach oben. Jetzt, das saufen wir gleich, Kinder. Mir saufen wir gleich. Ich muss essen. Scheiße, stimmt. Ich muss essen. Ich hol Glas. Ich hol ein Glas, Kinder. Home. Home. Home muss gelangen, hab ich gehört. Ich hol ein Glas und was ist denn da hinten passiert? Was ist denn da passiert? Oh, egal. Wo ist Gras? Nicht Gras. Als Glas. Immer mit, ja, recht fest is aber net. Hab ich net irgendwo en Sand gehat? Da hab ich en Sand. Den schmelzen mer dabei. Machen mer e schönes Glaserl draus. Ja, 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 anständig, anständig. Und was essen muss ich? Was hab ich da? Ich hab en Apfel. Du, ich hab en Apfel. Die Mizi schon wieder. So, machen mer so. Geht das mit dem Essen überhaupt? Wer war jetzt das schon wieder? Ich kann aber net auf alles gleichzeitig antworten. Der passt schon. Gibt's jetzt en Kickerlosch? Ich kann ja ganz ehrlich, ganz ehrlich, Herr Bascho, Hand aufs Herz. Moment. Da drin stehen so viele Viecher, dass ich mich nimmer bewegen kann. Hand aufs Herz. Wo ist jetzt der Gockelhahn hin? Da, schau da noch. Schau da noch. Währenddessen maunzt Mizi hintereinander. Kannst du den Gockelmann schlachten? Sag's, wie's is. Sag's, wie's is. Ich net. Okay? Der Brunner! Wennst drei kaputte Werkzeuge hast, kannst die im Crafting-Feld zusammenlegen, dann hast du eine reparierte. Das heißt, drei kaputte gleiche Werkzeuge, oder wie? Und dann tu ich die da so nebeneinander und dann, oder nebeneinander im Crafting Table und dann wird das wieder gesund. Ich hab doch grad was gegessen, du hast mir doch zugeschaut. Man kann irgendwie nix essen. Da! Admins, warum kann man nix essen? Wo is denn, da is Brot. Brot werd man doch essen können. Ich kann nix essen. Passt schon. Werd schon schmecken. Press F for Viecher. Ja, die sind die Besten, Alter. Schau, ich weiß nicht, hat er, der fette Panda-Depp, halt eigentlich schon mal irgendwas anderes da, wie er am Bugel umeinander dreht? Ich weiß nicht. Die Lisa schreibt, dein Stream spackt so. Ich weiß auch nicht! Dein Internet spackt! Dein Internet spackt! So schaut's aus. Was wollt ich denn jetzt eigentlich da? Was wollt ich denn jetzt eigentlich da? Glas holen, gell? Und was essen? Ich kann nix essen. Ich kann nix essen. Dann verhungere ich halt. Hilft eh nicht. Halt einmal länger gedrückt zum Essen. Wieso sagt mir das keiner? Wieso wird dann nicht die Animation und der Sound auch länger gemacht? Was ist denn das für ein Blödsinn, Alter? Seit wann? Also. Achtung, Kinder, ich komm mit der Galore. Mit der Lore, nicht mit der Galore, Entschuldigung. Boah, der geht voll ab! Ja, geht aber nicht recht weit. Aber das kriegen wir schon noch. Jetzt pass auf, das machen wir so, so, so. Nein, da, außer. Nimm das. Haben wir jetzt da eine Spinne herin, oder was? Nein. So, wie weit haben die Kinder da vorn? Leute, jetzt mal auf zum Tunnel bauen. Ich glaub, wir haben ja schon lang da. Das ist sauber zweit. Da war Eisen, ich hab's genau gesehen. Leute! Was mit dem Tunnel? Was? Was haben wir da wieder? Herr Weinzierl, lese meine Spende von vorher zefix! Weiß ich nicht, ist das ein YouTube-Superchat oder ist das der normale? Im Superchat kann ich die Donation nimmer im Nachhinein lesen. Wie oft hab ich schon gesagt, ihr sollt den Superchat nicht hernehmen? Muss ich da jetzt extra umeinander greien? Sag, muss ich da jetzt wirklich extra umeinander greien? Wennst mir schon so fragst. Moment, Herr Weinzierl, ich schau nach. Wieder über fünf Hausecken muss ich da irgendwo umeinander gucken. Jetzt wart einmal. Herr Weinzierl, wo ist der Herr Weinzierl? Blablabla, Herr Weinzierl. Eine Spende ist gleich ein Mitleid für die Leaks. Grüße aus Plattling. Ein Mitleid für die Leaks. Was für Leaks, Alter? Was für Leaks? Was für Leaks? Druck F5. Das liegt an dem Server, das mit dem Essen. Ach so. Okay. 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 Das wusste ich nicht. Da haben wir ein Loch herin, ich hab's genau gesehen, das muss man stopfen. So. So, Mister Snooze Benny, wie weit sind wir eigentlich? Graben wir mal nach oben und schauen mal, wie weit dass wir sind. Ist das eine Idee? Ich weiß schon, das ist. Na, der Snooze Benny regelt den Shit. Schön. Snooze Benny regelt. Der Legend of Sepp steht daneben, schaut ein wenig. Wo haben wir? Haben wir vielleicht schon in dem Waldgebiet? Ja, ich glaub, ich seh doch da Baumkronen, oder? Haben wir da? Alter, wo haben wir? Ah! Der Creeper Sepp, Moment, schau her, über Schwert. Spinni! Spinn! Sauber eidroschen ins Face. Alter, was sind wir da? Hammer mir zu weit geroben? Mir hammer zu weit geroben. Mir müssen mal wieder zurück. Grundstück des heißen Hundes, aka Hotdog. Mir hammer sauber zu weit, Alter. Mir hammer sauber zu weit. Kannst gleich wieder zuschütten. Kannst gleich wieder zuschütten. Moment. Müssen mir zurückgaus, zurückgaus, zurückgaus. Das machen mir jetzt folgendermaßen. Hörst du us, Beni, ich weiß, dass sie mich hören. Ich geh jetzt an der Oberfläche da hin, wo di du dann in Tee grobst. Verstehst mich? Verstehst mich? Ich mein schon. Ich mein schon. Jetzt pass auf, da ist stockfinster, Alter. Da rennen überall Viecher umeinander. Da rennen überall Viecher umeinander. Alter, wo hammer mir, Alter? Mir hammer sauber zu weit. 100-mal zu weit hammer mir. Jetzt wart einmal, kann man da nicht raufgraben an diesen komischen Lianen? Ja, komm mal, schau hin. Schau hin. Warum komm ich jetzt da nicht rauf? Ja, tolle, tolle, ganz tolle Wurst. Spitzenwurst ist das. Spitzenwurst! Weiter, weiter, weiter. Wo ist eigentlich gleich wieder mein Gebiet? Ah! Hau mich nicht! Geh weg! Mistviech! Verreckt's! Da hinten war's irgendwo. Was ist das? Grundstück des heißen Hundes, aka Dingsbums? Ja, da muss ich da umgehen. Jetzt kommt gleich das Skelett mal und schießt mir einen Pfeil in den Arsch. So. Moment einmal. Moment einmal. Momental, Momental. Da ist mein Gebiet. Da mag ich her. Auf die Höh mag ich. Kinder, wo, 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 wo? Was steht da? Fertig, dein GS. Ah ja, da hammer richtig. Also das da ist die richtige Höh. Also jetzt wart einmal. Jetzt wart einmal. Liebe Moderatoren, könnt ihr mal wieder Tag machen? Es ist so dunkel. Es ist so dunkel. Snooze Beni, wo hast denn jetzt du da, wo, ja, ich seh dich schon. Weißt du, wo's Loch ist? That's what she said. Ah, ja, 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 okay, okay, okay. Okay, okay, I understand. Hab ich nicht einen Eimer dabei gehabt? Nein, hab ich nicht. Was tust du, Mister Snooze Mann? Ist da unser Tunnel unten? Der baut einfach mit zu, schau, ne? Wenn ich da jetzt wieder aufmach, das rinnt schon ab, oder? Ja, jetzt pass Obacht. Wir müssen ja von nach links, von da weiter, von da so weiter. Check auf. Moment, ich komm runter. Das bauen wir dann schon wieder zu. Moment, ich komm runter. Da lang. Also, eine Kurven quasi einhauen. Was ist denn jetzt kaputt? Das wollte ich nicht. Zubauen! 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 Was tust denn? Tu das weg! So. Wo ist unser Tunnel? So, da ist unser Tunnel. Alles gut. So, jetzt bauen wir da ums Eck um. Jawohl. Und ich geh, weiß ich nicht, ich geh, warum hab ich jetzt wieder auf einmal so viel Eisen? Wo das Zeug herkommt, ich weiß nicht. So, wir bauen da zu. Aui, zwack, aui, zwack! Aui, zwack. Na ja, dann hilft's nicht. Jetzt pass Obacht, da müssen wir jetzt einen Dreck nehmen. Da nehmen wir jetzt ein wenig einen Dreck. Da nehmen wir jetzt ein wenig einen Dreck. Wenn ich da jemals rauskomm, weil's da die ganze Zeit einer schwappt. Da schwappt's ja so. Du, Chekhov, da schwappt's ja so. Was baut er denn? Ich weiß nicht, was er baut. Oh, hab ich da jetzt zugebaut? Verzeihung. Ja, da können wir unser Glasding bauen, das baue ich dann schon. Aber da haben wir jetzt im Stream, das dauert ja ewig. Da brauch ich ja 100 Jahre, Alter. Da brauch ich 100 Jahre. Brauch ich da. So, aber weit haben wir nicht. Wer geht jetzt da runter und grabt weiter? Der Snooze Benny grabt weiter. Seh ich das richtig? Snooze Benny, du grabst weiter. Ich stell mich da oben hin, dann weißt, wie weit dass du graben musst. Oh, da kommt nochmal so ein Wasserstell. Jetzt warte mal, vielleicht kann ich da schon so ein Zeug am Boden hinbauen nochmal. Ja, das ist eh hoch genug. Dann machen wir jetzt so, so. Moment, da stopft man da das Loch. Ja, das passt schon. Dann sieht man wenigstens sauber, dann sieht man wenigstens sauber, wo's lang geht. Ja? Kann man schon lassen. Es ist schon okay so. Ist schon okay so. So, und dann? Wo ist jetzt da mein Zuhause? Und dann haben wir eh schon da. Dann haben wir eh schon da. Dann haben wir eh schon da. Neißenstein. Snooze Benny, aufe! Aufe mit dir! Da müssen wir aufe! Jetzt pass Obacht. Moment. Da bau ich jetzt nur der Ansicht halber, bau ich jetzt da das Ding so hin. Verstehen Sie, was ich mein? Verstehen Sie? Das ist wie Tiefenbahn von Ironforge nach Stormwind. Wer hat denn das vorher geschrieben? Weiß überhaupt irgendjemand, was ich da mein damit? Sehr schön. Ja, kann ma schon so lassen. En Rest krieg ich hin, aber mir haben auf alle Fälle mal unser Gebiet markiert. Ah! Wieso komm ich da jetzt nimmer außer? Komm nimmer außer in meinem Leben. Komm ich nimmer außer in meinem Leben. Ja, das is doch schon mal nicht schlecht. Oder? Jetzt pass auf, da bauen wir das so. Wer is denn da was? Wer hat mir jetzt e Diamanthacke hergeworfen? Jetzt scheißt's mir nicht immer mit Zeig zu, aber merci. Machen wir so, so. Na ja, dann wissen wir, was wir zum Tun haben. Weißt, dann weiß ich, was ich zum Tun hab. Tiefenbahn ausbauen. Und ich bitte innigst darum, dass mir die ausbauen lasst und nicht währenddessen ich offline bin, ihr ausbaut. Sag einmal, mein Lieblingsbierger, magst, was? Muss ich lesen, muss ich lesen. Mettwurscht-Kaiser, merci für den Euro. Was, der Herr Weinzierl hat mit einem Zehner geschmissen, weil's so scheiße in dem Game bist, hier ein Mitleidszehner. Ja, ich streng mich ruhig noch ein bissel an, wenn mir da noch einen Nuller hinten anhängen. Weil's so scheiße bist in dem Game, du Schmatzhauben, dann komm online! Schmatzer! Sag einmal, meinem Lieblingsbiergerl, magst eigentlich einen Whisky und wenn ja, welchen? Pralin-Squad. Nimmer, nimmer. Also was heißt nimmer? Ich war nie so wirklich der Whisky-Trinker. Ja, ich find, das war mir jetzt anstrengend, sich den Gschmarr anzusaufen, dass er einem nimmer weh tut. Du, glaub ich, weißt, was ich mein, weil da jeder durch muss. Da muss ja jeder durch. Das war mir einfach zu blöd. Das war mir einfach zu blöd. Was ich auf alle Fälle lustig find, ist, dass der andere mit dem... Was tust denn jetzt du? Was tust denn? Lasst halt das jetzt in Ruhe! Stop it! Stop it! So. Tja, Kinder, das wird unsere Tiefenbahn. Herr Maxi! Was war denn das jetzt? Ist das jetzt grad angezeigt worden oder ist das vorher angezeigt worden oder was ist denn da eigentlich kaputt? Wer war denn das? Ich hab doch jetzt grad wieder Maxi gelesen. Das war der Mettwurscht-Kaiser. Und da, schon wieder nicht gesehen, diesmal nicht über Superchat. Da, ich hab's schon gesehen. Da steht's da, Maxi Weinzierl. Ich kann doch nicht alles gleichzeitig machen, Kinder. Weißt, ich kenn mich im Spiel nicht aus. Dann wird sich beschwert, dass ich mich im Spiel nicht auskenn. Dann wird mit Geld geworfen. Dann wird sich beschwert, dass ich nicht aufs Geldwerfen aufpass. Was soll ich noch mal, soll ich mich achteilen? Eigentlich soll ich das machen. Eigentlich soll ich das machen. Zurück zum Spiel. Bubberl, da gehen wir zurück zum Spiel. So, wunderschön. Das schaut aus wie ein Store Food. Was hat er gesagt? Da, nix hat er gesagt. Na, Kinder, was ist, wer sich fragt, was ist ein Food, das erkläre ich euch, wenn ihr etwas älter seid. Das ist sowas wie Steuern. Herr Weinzierl, jetzt hast du's. Sechstens hab ich aufgepasst. Merci dir, Alter. Außerdem lass mich in Ruhe. Ich hab einfach keine Zeit. Ich hab keine Zeit für den Shit. So, jetzt, ich sag vielen herzlichen Dank für die Mühen, Herr Snusbene. Das war wirklich eine brachial schnelle Nummer, das da durchzuziehen. Jetzt laufen wir mal zurück und schauen wir mal, wie weit das tatsächlich ist, weil da geht's ja einmal um Kurven so. Einmal da um Kurven, dann haben wir da wieder ein riesen drum Loch herin, das stopfen wir mal noch schnell zu. Sehr schön. So. So, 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 so. Dann überall auch Fackeln, das werden wir alles. Wahrscheinlich mach ich das auch alles eins breiter und lauter so en Kaas und stell dann Lampen auf und vielleicht gibt's sogar was zum Sehen und so weiter, aber das zeig ich euch beim nächsten Mal dann. So, weiter geht's. Snusbene, Rosen. Rosen! Rosen, so ist! Wie spät ist es überhaupt? Es ist schon 10! Was? Möchtest du mich verarschen? The cake is a lie. Ja, und schon haben wir unsere Bahn gebaut. Muss ich bloß noch ganz viel Eisen farmen und Steckern und was weiß ich, was alles für ein Kaas. So, da muss ich mir auch noch was einfallen lassen, dass man da gescheit laufen kann und so weiter und so fort. So, jetzt bin ich wieder allein. Vielen Dank für eure Hilfe da unten. Special Greets an den Snoo Snoo Bene und an den Creep Legend YouTube. Und wer war noch dabei? Wo ist denn der andere hin? Ich kann da hinten seinen Namen nicht lesen. Ich weiß nicht. Aber merci, wer immer das war. So, unsere Tiefenbahn ist fast fertig. Und bis zum, dann zeig ich euch jetzt heut noch was. Das werden wir am Montag, was ist am Montag? Kommt am Montag was bestimmt sein? Ich glaub nicht. Am Freitag kommt Doom. Das werde ich mir allerdings nur privater Natur anschauen. So, jetzt probieren wir mal was ganz was Tolles, nämlich da oben zum Springen. Jetzt zeig ich euch noch schnell was. Was wir nämlich bei der nächsten Birgers Minecraft Mod, Next Minecraft Model. Was? Da hant gelbe Rüam drin, weil's vorhin nicht gewusst hast, wie man's anbaut. Für den Birger. Gruß, Peter2519. Brudi! Küss dei gelbe Rüam! Merci dir, Peter. So, zeig ich eich was. Nämlich unsern, da is er. Merci dir, Alter. Was kriegst dafür? Kriegst mei Galore, da. Kriegst mei Galore gschenkt. Das is a Birger Unikat. Merci dir. So, und zwar, Birger's Next Minecraft Model. Bin ich grad gstorben oder hat mich jemand aufgefüllt? Dann jetzt is er wieder, das wird doch dann dumm sterben. Das passt doch. Wie soll ich denn sonst lernen? So, was haben wir da? Haus von Mystics kommt bald. Weiß ich nicht, was hast denn du vor mit deinem Haus? Aus em Owa zum Bauen. So. Freunde der Sonne, ich präsentiere das Meisterwerk wieder mal von den Mods, nämlich die Birger's Next Minecraft Model Arena. Ja, wenn's schon kein Fußballstadion mehr gibt, dann gibt's für das a Stadion. Ich präsentiere, die haben sogar tatsächlich noch eine Halle rundherum gebaut. Ich glaub, dass ich en Schlaganfall krieg. So, ich präsentiere. Dun, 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 dun. Ich weiß nicht, was der hebe kann, aber ich drück einmal drauf. Kann ich leider nicht. Okay, ja, is wurscht. Wie kommen wir da rein? Wie kommen wir da rein? Wieso is denn da transparent? Ich kann da einfach reinschauen. Is wurscht. Nochmal so. Einen wunderschönen guten Tag. Was is denn das alles? Ich glaub, sie is noch nicht, is die schon ganz fertig? Sie schaut mir nicht ganz fertig an. Schaut euch das an. Ich weiß nicht, wo ich da umeinander lauf. Aber, pass auf, Mister! Ja, jetzt pass Obacht. Jetzt pass auf. Jetzt pass Obacht. Stellt sich mir da jemand in die Mitte, wenn ich da tue? Was passiert dann? Mister Stashbuckle, aka Smurfy Murph. Wenn ich da drauf drück, gibt's den Daumen nach oben. Wenn ich da drauf drück, fallt er in a Loch ei. Jetzt tät mich nur noch interessieren, warum komm ich da nicht hin? Was is denn das? Dann muss ich jetzt da nochmal hindrücken. Zefix. Ich mag auch da oben! Wo geht's da hin? Was is denn da, Sören? Fisch und eine ins Loch. Schau dir das an. Schau dir das an, was sie gemacht haben. Schau dir das an, was sie gemacht haben wieder. Was is denn da alles? Und dann kann man sich einfach da, das is quasi der Backstage-Raum. Das is quasi der Backstage-Raum. Ja, da geht's da so weiter, geht's da so weiter, geht's da so weiter. Und wo kommt man dann hin? Wo kommt man dann hin? Was kommt denn jetzt wieder für Blödsinn? Ah ja, da ein Ausgang schon hin. Sehr schön gemacht. Sehr schön gemacht. Was das unsichtbare Zeug da zu bedeuten hat, das kann ich noch nicht so ganz nachvollziehen. Vielleicht is aber auch grad ein Fehler bei mir oder whatever. Also nicht schlimm, ganz ehrlich. Press F for Respect. Das ist eine wunderschöne Halle. Die werden wir aber übers Wochenende auch noch ausbauen. So, Leute. Also, das ist, ich stelle fest, 2 Stunden sind definitiv zu wenig. 2 Stunden sind für Minecraft einfach zu wenig, aber es hilft ja sowieso nicht. Es hilft ja sowieso nicht. Wisst ihr, was wir am Montag tun? Wir werden mal sauber unsere Halle einweihen. Mit mindestens einmal ein Viertel vom Stream mit Birgers Next Minecraft Model. Sucht euch irgendwelche coolen Skins, die Leute sollen kommen. Ich hoff, dass wir bis dahin nächsten Montag auch hinkriegen, dass der Server nicht so krass ruckelt, wenn Leute kommen. Ich tät halt auch massiv vorschlagen, dass wir auf 30 Leute begrenzen oder auf 40 oder was weiß ich. Und Hashtag Galore. Was auch immer ein Galore ist. Chris, kannst mir du ein Galore zeichnen, was auch immer ein Galore ist? Also quasi ein Schiff, das ausschaut wie eine Lore, aber weder Lore noch Schiff ist, sondern, ja, Reimgalor. Von da kommt's irgendwo her. Smurf, du hast recht. Der Herr Flauschmellow hat vollkommen recht und bei 2 Stunden bekommst du erst richtig Appetit. Das ist ja das Schlimme an dem Spiel. Ich hätt voll Bock. Ja, manchmal tät ich mir wünschen, wir hätten schon Quarantäne, weil dann tät ich wissen, ich muss morgen nicht aufstehen, dann können wir spielen bis um 4 in der Früh. Ja, wenn's so weit kommt, dass wir Ausgangssperre kriegen und Arbeit gar ist. Ja, auf gut Deutsch gesagt, Arbeit ist gar. Dann kommt wahrscheinlich jeden Tag ein Streamen und spielen wir Minecraft, bis wir kotzen. Bis wir kotzen. Auf alle Fälle spielen wir nächsten Montag und nächsten Mittwoch auch nochmal und dann werden wir aufteilen in Resident Evil, Minecraft, Resident Evil, Minecraft, bis beides zu Ende ist und dann wird Minecraft auch beendet. Meinerseits zumindest in die Streams, höchstwahrscheinlich, aber da ist noch ewig hin. Also da ist noch sehr lang hin. Das heißt, ihr werdet euch noch begnügen müssen mit Klötzchen abbauen. So. Ihr, ja gut, ihr haid's Balder. Ihr haid's Balder, ihr derfts das. Ich mag ganz normal spielen. Oh, da ist der Mister Multix wieder, den kenn ich am Ding. Da, das ist Leon mit ner, weißt, man muss sich aa mal trauen, e schwarze Lederhosen anzuziehen. Ja, muss man sich mal trauen. Kann man machen. Ich hab aa eine. Wo ist jetzt da, wo? Da steht sogar Landau schon hin. Ich bin so verwirrt, weil da rundrum so viel passiert. Schau hin, wie viel Zeig das da gebaut worden ist seitdem. Da war gestern noch gar nix. Da war noch nie, jetzt steht auf einmal hier überall steht e Bude, Österreicher Fahnen. Wundervoll, Alter. Wundervoll. Das ist wirklich, also keine Ahnung, jetzt versteh ich ja langsam, um ganz ehrlich zu sein, ich versteh jetzt langsam, warum Minecraft so gern gespielt wird natürlich. Und ich versteh, warum Minecraft gern geschaut wird. Ich kann mir durchaus vorstellen, dass das ganz unterhaltsam ist. Das ist so nett gemacht und einfach mal was anderes, nicht immer ballern hier, ballern da und der Horror und Splatter und da schießt da jemand und ich muss ragen und was weiß ich was alles für ein Scheiß, sondern es ist einfach nett. Es ist einfach nett. Was sollst jetzt da sagen? Freunde der Sonne, vielen herzlichen Dank fürs Bauen dieses Dings. Dieses Monsters. Das werden wir nächsten Montag gleich einweihen. Um 20 Uhr. Ich bin übers Wochenende mit Sicherheit auch sehr oft auf dem Server und bastel ein bissel umeinander, weil was tät ich denn sonst, je nachdem, was in der Arbeit zum tun ist. Ich bin schwer davon überzeugt, dass man mir bis zum Wochenende oder am Wochenende, wenn sich die Corona-Zahlen, haben sich bis dahin verdoppelt, dann haben wir über 20.000 Infizierte und das geht ja nicht ganz schnell und dann gibt's Ausgangssperre, weil sich kein Mensch dran hält. Also krieg ich da schon mit. Ich werd jetzt da mal außertappen. So. Krieg ich da schon mit, dass sich die Leute nicht dran halten. Spielplätze sind voll, Basketballplatz ist voll, der Hartplatz ist voll, überall sind die Leute und so weiter. Ja. Keine Ahnung. Ich muss in die Arbeit, indirekt, also ich hab Homeoffice, aber bin deswegen auch nicht von der Arbeit befreit. Das heißt, ich muss ganz normal aufstehen, wie alle anderen auch. Ja. Wir wissen es nicht. Ist dein Server frei zugänglich, schreibt der Herr Schießel. Ja, ist er. IP steht unten im Dings. Solang ich im Stream bin jetzt, da wo's vielleicht nicht schlecht wär, wenn der Stream nicht aus dem Leben laggt und wir nicht umeinander tandeln müssen, ist Whitelist aktiviert. Ja, da kommen nur Leute rein, die gewhitelistet sind. Alle Informationen da dazu findest du im Discord. Der Link ist ebenfalls da drin. Oder du schreibst in den Chat Ausrufezeichen Discord. Discord mit C und mit D am Ende ohne Leerzeichen. Kannst mich grüßen, Julian Holzbauer, freilich kann ich das. Habe die Ehre, ich bin's der Birger, du bist der Herr Holzbauer und schöne Grüße von mir daheim. Marius, ich schau dir jetzt wirklich schon eine Stund lang zu, bis du mich fragst, was für ein Auto das ich fahr. Jetzt muss ich drauf reagieren. Ich fahr einen geschissenen Fiat. Ich sag aber nicht welchen, weil sonst hab ich keine Ruhe mehr. Wirst du auch zur Videokonferenz beim Homeoffice gezwungen? Nö, also wir brauchen sowas wie eine Videokonferenz nicht. Homeoffice, na Spaß, was, was? Na Spaß, schau, dass alle gesund bleibt's. Ich weiß nicht, was du meinst mit Homeoffice. Ich weiß nicht, was da zum Lachen gibt. Ich find die Leute so geil, die immer sagen so, ja, Streamer hier, YouTuber da, bla bla bla. Die mit denen haben diese keine Arbeit nicht, bla bla bla. 5 Minuten später sitzen sie im Homeoffice drin und kennen sich nicht aus. GZ. Kannst mich, nein, jetzt fangen wir nicht an mit der Grüßerei. Ausrufezeichen Whitelist geht nicht. Fiat Beste. Ne, ganz bestimmt nicht. Aber ich gebe den Fick auf Autos, deswegen fahr ich irgendeine Schäberkisten. Hauptsache, die kostet nix. Ja, merci dir, sagst du auch, dass Bier gegen Corona hilft? Und ja, Corona geht mir am Sack, aber hilft nicht. Nein, es hilft nicht gegen Corona. Also Bier hilft nicht gegen Corona. Ich bin kein Doktor, ich weiß es nicht, aber das tät keinen Sinn machen. Jo, ich tät jetzt auf alle Fälle vorschlagen. Freunde der Sonne, vielen, vielen, vielen lieben Dank. Ganz ehrlich, Friedel Baby, wenn jemand drüber lacht, was eine andere Person für ein Auto fährt, hinterfrag das einfach mal. Stell jetzt einfach die Regler Hirn einschalten. Glaubst, das juckt irgendjemanden, ob du einen scheiß Audi oder einen scheiß BMW fährst? Glaubst, das juckt zum Beispiel einen Coronavirus, was für ein Auto du fährst? Glaubst, das juckt ihn? Ich glaub's nicht. Glaubst, dass irgendjemand auf der Welt juckt? Ich weiß nicht. Ich glaub, ganz ehrlich, ich, wenn mit meinem Fiat in den Kreisverkehr einfahr und ein wenig lauter Musi her, Dann wird nämlich nachgeschaut. Wenn aber der BMW, Audi, sonst was Poser mit 18,5 Johr mit dem vom Papa finanzierten Audi oder BMW oder sonst irgendeinem Dreckskarren mit Scooter und 50.000 dB durch den Kreisverkehr fahrt, dreht sich jeder um und lacht euch nur aus. Aber das dauert ein bissel, bis du das verstehst. Das dauert ein bissel. So, Freunde, jetzt tät ich sagen, vielen, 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 vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank an die ganzen Mitglieder, die halt heute auf einen Schlag einmal wieder reinwollen. Minecraft ist mir ein riesen, riesen, riesen Spaß. Ein Riesenspaß. Deswegen werden wir das am Montag und nächsten Mittwoch auch nochmal tun. Außer es ergeben sich, was weiß ich, was für gestörte Dinge übers Wochenende. Wer weiß schon, wo die ganze Scheiße hinführt. Dann machen wir irgendwas, aber wir machen auf alle Fälle irgendwas. Ich warte ja bloß drauf, bis das Internet ausfällt. Dann haben wir richtig Probleme. Und dann ist sowieso gut. Also dann ist Ende. Der Devil Deluxe schreibt für 5,49, die Nachricht, die wahrscheinlich gleich kommt: Was spielst das nächste Mal? Bin zwischendurch eingepennt, falls du das erwähnt hast. Wie ich grad gesagt hab, nochmal Runden Minecraft und nächsten Mittwoch wahrscheinlich auch. Vielleicht backelt ma aber auch mal eine Runden Doom aus, weiß ich noch nicht. Herr Devil Deluxe, vergelt's Gott für deine 5,50, das hätte nicht 5 Euro kosten müssen. Ja, vielleicht backelt ma am Montag auch eine Runden Doom aus. Ich weiß noch nicht. Je nachdem, wie ich Bock hab. Also, ich werd's mir am Freitag wahrscheinlich, sehr wahrscheinlich holen. Und dann wahrscheinlich werd ich's nicht aushalten und dann privat ein bissel in Doom einisuchten und dann werd ich's für den Stream wieder wegtun, weil wenn, dann fangen wir von vorne an. Ja? Und ich bin nicht so hundertprozentig sicher, ob Doom wirklich so super interessant für den Stream ist. Das ist wirklich die Ausgeburt, wenn ich sag, so dumm, also nicht falsch verstehen, dumme Shooter, aber Doom ist nun mal ein dummer Shooter, ja, da wo du nicht kommentierst oder sonst irgendwas, sondern einfach draufballerst und yay. Und ob das so gut da reinpasst, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, ob das so super toll da reinpasst. Nun gut, wir sehen uns auf alle Fälle spätestens am Montag, 20 Uhr. Bis dahin kriegt ja jeder eine kleine Hausaufgabe, nämlich jetzt nehmt's euren Instagram-Account und postet's eine Story mit weißblaue Karos. Das kriegt's als Hausaufgabe. Bissel Werbung machen, weißt, das kostet nix. Sport's euch, jeder, ganz ehrlich, für einen jeden Euro, wo dort Leute umeinander schmeißen, wenn einer von euch hergeht und irgendwo diesen Scheiß post, ist mir 100-mal mehr geholfen. 100-mal! Und es kostet noch nicht einmal was! Merci, Leute, es gefreut, ganz im Ernst, drauf geschissen. Gefreut mich massiv, dass es euch so taugt. Die Herzis in die Dauerschleife, das supportet mich übrigens auch. Vor allem auf Spotify, wenn ihr das in Playlists steckt und so weiter. Irgendwann hoffe ich, dass halt das in offizielle Playlists kommt. Ich hab allerdings keinerlei Erfahrungswert, wie viel Streams, wie viel Listener und was weiß ich was, dass man braucht, bis das so weit ist. Keine Ahnung. Also keine Ahnung. Ich geh jetzt einmal vom Server, weil da ist mir zu viel Gaudi. So. Ansonsten, ganz ehrlich, vielen herzlichen Dank jetzt zum letzten Mal. Jetzt schleicht's euch ins Bett, bleibt's gesund und verfickte Scheiße nochmal, bleibt's zu Hause. Wir wissen nicht, wo das noch hinführt. Ich garantiere euch, dass wir Ausgangssperre kriegen, spätestens am Wochenende, sobald wir die 20.000 Infizierten überschritten haben. Und passt auf euch auf, bleiben Sie gesund. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Den einen oder anderen werde ich mit Sicherheit auf dem Minecraft-Server antreffen. Und seid's freundlich, schlaft's gut. Bussi aufs Nussi, auf die Bandscheiben, auf die Kniescheiben auch ab und zu mal, auf die X-Haxen, auf die Gichthaxen, auf die Gesichthaxen. Gibt's Gesichthaxen? Nein, die gibt's natürlich nicht. Jetzt schleicht's euch. Habe die Ehre.